Ich glaab, do geiht ebbes. Mal schauen. Mir müssen mal wieder warten, bis YouTube sich genehmigt, dass es sich einschaltet. Twitch ist wahrscheinlich schon wieder da, so wie das halt allweils, was das eh, wie es ist. Ja, warum liegt da Leffe? Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Ich weiß es einfach nicht. Ah, geht jetzt da YouTube einmal an, Kruzifix! Ah, geht jetzt da. Ja, Zeit is worden. Nein, nicht. Herr Timmy Boy, Schluss! Popomann Nummer 1, Timmy Müller. Servus, bin auch da. Hashtag Legende. Der ist wichtig. Habe! Na, ich darf, warum denn nicht? Schüttelsepp! Flachwitz des Tages. Was haben eine Frau und eine Hankerei gemeinsam? Ziehst du den Ring ab, ist das Haus weg. Und Kinder. Und dein Erspartes. Und dein Leben. Dankeschön, Habe! Evans, Birger, Montag, Daisy, Bitch. So schaut's aus. Ha. So, jetzt kriegen wir jetzt mal einen Haufen rein. Muss ich koppen oder nicht? Weiß ich noch nicht. Moment. Nein, bissel. Habe die Ehre an den O'Neill, an den Gustl, an den Flugbis, an den Forest Quarter, an den Herrn Herzig, an den Leck mir am Arsch, an den Forest Quarter, an das Quacksalbärchen, an den Herrn Quacksalbärchen, ist auch gut, ist auch gut. Opa! Mip, mip. Map, Map. Map, Map. Oh, die Map hab ich gar nicht auf. Birger muss die Map aufmachen. Birger muss die Map aufmachen. Ist schon offen, ist schon offen. René! Was ist da los? Biermann! Haut drin! Merci, Opa, merci! Nur noch scrollen. Habe die Ehre an den Esterbauer, an den Johannes, an den Samuel, an die Fanny, an den Charles, an den Oxander, an den Soldat, an den Herrn Wife, an den Gustl, an den Mister Flieger, an den Gary, an den Mike, an den Nummer, an den Flieger, einfach weil wir's kennen. Nehme mir ein Nüsschen raus aus der Nüsschenbox, nom, nom, lecker. Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss. Nom, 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 nom. Ich hab schon den ganzen Tag auf Ankündigung gewartet auf Insta, aber jetzt, oh Scheiße, die hab ich vergessen. Sollen wir die miteinander posten? Was sagt ihr? Siehste, heit bin i a wieder dabei. Muss ich mit meinem Handy mal, das ich da immer eingelagert hab, das dauert aber ein bissel. Wer war das? Der Chicks Lixen, merci dir! So, jetzt pass Obacht. Hab ich vergessen. Ja, die hab ich letzten Montag auch schon vergessen. Das können wir so nicht durchgehen lassen. Ich hab extra, hab ich überhaupt eine Ankündigung gemacht? Ja, tatsächlich, da. Ich hab tatsächlich ein Bildl gemacht. Was ist da los? Na, Geisi, Schluss jetzt! Ich bin noch nicht mehr ganz da. Jetzt muss ich noch schnell Ankündigung machen. Jetzt lass Zeit. Haben wir auch noch nie gemacht. Stream. Geisi, das ist zu viel. Tristan aus Treifdan. Der Tristan schon wieder. Der Tristan, glaub ich, ein Geldscheißer. Das ist alles, was ich weiß. Das ist doch, der arbeitet doch für dich und du nimmst dem alles. So schaut's aus. So, wir finden jetzt meinen eigenen Stream. Wir machen das sonst sowieso. Leute, das machen wir jetzt immer so. In den ersten 10 Minuten poste ich einfach irgendwo irgendeinen Scheiß hin und dann vergett ich das auch. So, muss ich mir jetzt selber zuhören. Tatsächlich muss ich mir jetzt selber zuhören. Das ist nix. Nein, das ist nix. Jetzt machen wir so. Das da, boah, leck, das ist vielleicht sehr live. Das hat wirklich bloß eine 2 Sekunden Verzögerung. Schau her, gut, dass wir das auch mal gemacht haben. Alles müssen wir mal gemacht haben. Bin schon wieder vorbereitet, gleich null. Hey, an den Erinnerungssquad. Schreibt's mal rein. Schreibt's da mal rein, Insta-Post machen. Ah! Kubala Sepp! Soll für ein paar Bier gelangen? Ja, für ein Stück oder zwei gelangt schon. Was ist denn? Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Was ist denn da mit Avatar? Was kann man jetzt für einen Scheiß posten? Ich weiß nicht. So, scheiß den Link da unten, Toni. Dreimal draufgedruckt, gepostet. So schaut's aus. So, haben wir schon soweit. Leute, und Kubala Sepp. Okay? Herr Rössler, merci für den Zwickel, 50. Wer ist das? Der ich bin's. Der wird schon wieder nicht angezeigt. Alerts sind schon wieder hier, schau hin. Highlights hinzufügen muss ich noch. Livestream. Fertig. Zauberhaft. Wer war denn das wieder? Es ist wieder der Herr Ich bin's. Ich lass nur kurz ein Like auf YouTube da. Tschüss dann. Okay, bye. Löwenzeit, merci dir. Habe die Ehre. Und nice Headset endlich gekauft. Zeit ist geworden. Rias aus Minga. Merci dir, ich brauch auch eine neue Tastatur und eine neue Maus vor allem, aber beide gibt's nimmer und das ärgert mich zu Tode. Darum werde ich die so lange benutzen, bis ihnen alle Stickerl zerfallen. Ja, was, ein Pfefferl? Was ist ein Pfefferl, Alter? Was soll ich mit einem Pfefferl? Bierle, Birger, ein Pfeiferl. Jetzt ein Pfeiferl, nicht Pfefferl. Ich bin schon wieder zu blöd zum Lesen. Zu blöd zum Schreiben bin ich auch. In Identifier hab ich einfach das N weggelassen aus Rassismusgründen. Ja, das ist einfach rassistisch gegenüber Schwarze, was es selbst ist. Ja, Sidewinder, merci dir. Leute, chillt die Kniescheibe. Der, die, das, she, Bro. Interessiert sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, Hashtag Ma-App an. Oh, was für Ma-App an? Franz, merci dir, Hauptmann, merci dir für den Zwickel. Dritt und halt Sie mich gefälligst. Hashtag Map. Ich arbeite dran. Das mach halt nicht ich, Alter. Das mach halt nicht ich. Der Marvin Vogel, WoW-Wochenende-Stream, wo? Ich hab keinen Bock gehabt, ich sag das, wie's ist. Ganz ehrlich, die M-Plus-Trades an Affix, die sind so behindert, dass ich einfach keinen Bock gehabt hab. Ich sag das, wie es ist. Cybergamer, merci für dein Zwickel. So, haben wir's jetzt beieinander. Der Kuballa-Effekt. Halt dei Maul, Birger, sonst eskalieren se wieder. Ach was, du nicht. Sie eskalieren ja, wenn ich mein Maul halt. Das ist ja da schon. Was soll denn? Herr Kreuz, was ist neu? Oder warum? RRT Birger, ich frei mi auf an geilen Stream. Das hoff ich auch! Ich bin sehr gespannt. Wir werden jetzt erst einmal die Lage checken, was wir letztes Mal gemacht haben, kurz, und wo wir heut hingehen und vor allem, was wir noch brauchen. Das ist das Allerwichtigste. Herr Kreuz, 59,99 sind einfach zu viel und ich weiß nicht, was das soll und ich weiß nicht, was ich sagen soll. Also, merci. Kuss auf die Nuss und auf die Bandscheibe, auf die 26. von links. Kein Nachhol-Squad, das ist neu. Das ist auch neu. Wenn wir schon mal dabei sind. Grüß an die Nachhol-Squad! Ab in den Chat, die können nämlich den Chat auch lesen. Mörder, merci dir. Natürlich spielen wir ein Killerspiel, oder? Nein, ich weiß, was wir dann tun. Ja, um 10 treffen wir uns in Landau am Volksfestplatz und zünden einen Sanker an. Das ist eine gute Idee. Das ist eine richtig geile Idee. Okay, tschüss dann. Opa Squad. Opa, merci für den Resub. Herr Domi, nochmal merci. Cybergamer, mir leid. Es ist doch sowieso jetzt mal das Gleiche bis um 10 nach. Solange ich das da nicht ausschalte, hört's nicht auf. Frankie Boy, es ist Zeit für einen Helch. Weil einen Helch haben wir noch gar nicht gehabt. Aber wenn ich mich richtig erinnere, wir haben genug zum Essen. Das weiß ich noch. Wir haben sauber aufgefüllt letztes Mal. Hirschi, merci für den Resub. Sind wir die im Eck momentan auch alle gegangen? Bei uns im Unterort quasi jeder zweite Gripp. Auch ich. Dreck! Erst einmal gute Besserung. Zweitens, nein, das ist bei uns schon 2, 3 Wochen her. Da war jeder krank. Da war ich kurz krank. Also über Weihnachten, Neujahr, so ein bissel halt, aber nicht schlimm. Um Gottes Willen. Na, aber das. Wir müssen, glaube ich, die goldenen Rahmen ein bisschen stufen, weil das ist ein Wahnsinn, was ihr betreibt. Das ist ein Wahnsinn! Wer ist gekommen? Ich bin nur da und Geld ist heute auch. Dann ist sehr gut, wenn heute das Geld gekommen ist. Keine Ahnung, merci dir. Leute, das ist zu viel. Ich hab's extra im Chat oben angepinnt. Eine Gedenkminute für den LeBron, für den OG LeBron. Aber ihr seht ja nichts außer einen scheiß René! Trixlixen, merci dir! Wie kann man eigentlich die Mitgliedschaft retriggern? Frage, das ist eine gute Frage, weiß ich nicht. Da ich selber von mir kein Mitglied bin, weiß ich das nicht. Aber wahrscheinlich einfach nur mehr auf Mitgliedschaft drücken oder so. Keine Ahnung. Oder hast du nicht als Mitglied im YouTube-Chat so ein, weiß ich nicht, so ein Nachricht-schreiben-Ding einfach? Ich hab doch keine Ahnung. Aber das kennen alle anderen, kennen's auch. Leute, danke schön, ist ja gut. Flo, merci, Trixlix, merci, Falk, merci, Tüt, bin gleich wieder raus für die Nachtschicht. Ah, Nachtschicht ist asozial. Liken nicht vergessen, da hat er recht, der Herr Falk. Anita! Servus, du Sack! Servus, du Brutzkeul! Sagenhafte Möglichkeiten. Problematische Pizza bildet sagenhafte Möglichkeiten. Das gibst du doch in so ein AI-Programm ein. Sag's, was ist. Das ist doch KI-Programm. Die diese Scheiße da. Und dem sagst, schreib mir bitte den dümmsten, sinnlosesten Satz, der dir einfällt, und dann heißt es, problematische Pizza bildet sagenhafte Möglichkeiten. Bratfett, merci. Herr Bruckner, merci für den Resub. Flying Fox, merci. Da kriegst du mal wieder was, dass du den Stefan von mir grüßen kannst. Das kann ich! Michael, schöner Gruß! Merci. So, Leute, pst, das ist keine KI, das ist eine KD, künstliche Dummheit. Sprengi, du Mongo. Ah, schauen wir mal, wie viele Wortschöpfungen dass uns heute wieder einfallen. Ich hab mal, ihr seht ja, der Titel ist, der ist sagenhaft heute. Wir spielen heute weiter DayZ. Haben wir letzte Woche, hat Staffel 3 begonnen auf der, ja, auf der zweiten Map, die wir noch nicht so kennen, oder ich eigentlich gar nicht kenn, haben wir mal 2 Stunden drauf verbracht. Und unsere neue Legende heißt She Braun Stern innen slash außen und she identifies as a legendary person. Person ist eigentlich schon zwei. Und wir spielen heute nicht DayZ, sondern Gayz. Das muss man auch wissen. Ah, und wenn der She Braun himself einen Scheiß lässt, dann kommt da kein Rauchwolken raus, sondern ein Regenbogen. Muss man wissen. Max, merci für den Fünfer. So, meine Freunde der Sonne, Schluss jetzt. Nein! Der nicht einmal ist der Letzte. Der nicht einmal selbst ist der Letzte. Wer ist denn das jetzt? Der Schraub, hab ich die Ehre! Hab ich die Ehre zurück. Was mir ein bisschen nervt, ist, dass man bei den Mitgliedschaften da unten den Text, den ihr schreibt, nicht anzeigen kann. Also da hab ich einfach die technische Möglichkeit leider nicht. Aus der Nüsschenbox, nom, nom, lecker Haselnuss, Erdnuss, Kokosnuss, nom, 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 nom. So, Schluss jetzt! Jetzt kommen noch zwei. Ich starte dabei schon mal das Spiel, damit nichts passiert. Da wo er hingehört. So, starten Sie das Spiel. Normalerweise müsstet ihr auf demselben Server reconnecten, wenn ich einfach auf Spielen druck. Hey, Niedermayer, merkst du dir? Ausrufezeichen A Slash, geht da schon was? Guter Punkt, Sprengi. Ich hab's versucht, is leider net so einfach, wie ich's mir vorgestellt hab, dann hab ich keinen Bock mehr gehabt. Dann hab ich einen Jäger in WoW gelevelt. Verdammt, da bin ich immer noch net fertig. Na, so, es is schon 10 nach. Schluss jetzt. Wer war das? Der Biermann. Merci dir. Und das erste neue Mitglied an diesem Tag is heit der letzte Alert, weil sonst krieg ich einen Schlaganfall. Vince! Vince! Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre. Vince! Und jetzt is Schluss mit dem Scheißdreck da! So schaut's aus! Ich muss jetzt mal schauen, ob die Map überhaupt geht. Hallo! Wieso is da schwarz? Schwarz? Das Schwierzel. Ja, also, schau hin, wie stabil das mache, ne? Sauber die Mistgabel am Bugel und sauber repetiere. Weiß ich net, der Österreicher von der Welt, der wird mir, glaub ich, dann aufs Maul hauen, weil ich net weiß, wie die Waffen heißt. Das is mir aber scheißegal! Du Klappspaten, du! So, jetzt machen wir das dazu. Achtung, get Map. Map! Oh, Map hat kurz ein Loch gehabt. Hoppala! Leit, danke schön. Ja, Mara, merci, selber immer merci. Birger, jetzt halt dein Fotzenumfang an. Bin schon dabei, bin schon dabei. So, Schluss jetzt da unten. Julian, merci für den Resub, der gleich noch kommt. Also, jetzt passt, Obacht. Wir haben jetzt mit da angefangen, und dann sind wir da in das Gefängnis, und dann sind wir da oben, nach Ols Zanker. Da haben wir, glaub ich, der Pimmelzähler hat da plus eins gemacht, da haben wir gleich einmal einen erschossen. Hä? Ja. So. Weltklasse. Ja, der Chat ist aufmerksam, sobald diese Karten aufgeht, möchte ich im Chat nur noch Hashtag Map sehen. Ja? Alles andere ist Anfängerscheiß und homophob. Okay? So. Dann haben wir da durch umeinander gelootet, dann hat da irgendwo da, hat dann ein Zombie eine Fackel verfolgt und erschlagen, das haben wir mitgenommen. Dann sind wir da runter, ja, dann haben wir da sauber einen aufgegrillt, dann haben wir da durchgelootet, aber nicht ganz, das weiß ich noch, die Stadt haben wir nicht genau durchgeschaut, das kann man noch machen, müssen wir aber nicht. Und dann sind wir da rauf, ja, ins Stromhäusl. Ich hoff, ihr seht es sauber. Ja, schau hin, wie gut das geht. Perfekt. Und da hockt man mir drin, das sagt ich, wie's ist. Oh, hoppala, nein, das sehen wir nicht. Hoppala, keinen neuen Punkt mehr. Und jetzt müssen wir uns ein bisschen ausdenken, wo wir hingehen. Jetzt passen wir auf, jetzt zeig ich euch einmal was. Das ist die ganze Map. Ja? Also, die ist nicht groß, die ist weit kleiner als wie, muss ich wieder gucken, Kruzifix, wie Chernarus. Aber ich kann, hab ich gefunden, aktiviere mir das, das seht ihr auch. Dann, jetzt ist auf alle Fälle einmal 10 % mehr diverse, das ist einmal ganz furchtbar wichtig. Aber was diese grüner, blauer, gelben und vor allem lila Zonen aussagen, ist Folgendes. Es ist Tier 1, 2, 3 und 4 Loot. Das heißt, im grünen Bereich spawnt, also Achtung, 5 Noob-Sekunden, was heißt spawnen, für Leute, die keine Ahnung haben, erscheinen Gegenstände, spawnen, erscheinen, ich weiß jetzt auch nicht, wie ich anders sagen soll, der Stufe 1, also billige Sachen, wenn man so will, blau ist mittel, gelb ist schon hoch und die lila Zonen da, ja, die lila, muss man ganz ehrlich, genau, Bratenfett-Sepp. Merci dir. Da spawnt der höchste Loot. Das Einzige, was ich nicht ganz kapier, ist in dieser lila Zone, vor allem da, gut, da han Heli-Crashes, die han da aber auch nicht immer, die können da sein. Da ist nichts, wo was spawnen kann. Was ist das Generic? Landwreck Mining Haul Truck. Ich hab keine Ahnung, was das soll. Keine Ahnung. Und da han halt so Industrial-Gebäude. Ich hab keine Ahnung, was da spawnen kann. Das werden wir aber rausfinden. Da werden wir uns natürlich hinbewegen, das ist eh klar. Dass wir's heit bis da oben schaffen, das glaub ich eh nicht, weil mein Plan war jetzt folgender. Jetzt pass Obacht. Wir haben uns da ausgeloggt. Und letztes Mal haben wir noch einen super tollen Tipp gekriegt, nämlich da den Feldweg da entlang, also im Prinzip auße. Und dann ist eine gute Frage, in welche Richtung dass wir müssen. Ich weiß nicht, in was für Richtung das Häusl zeigt, ist egal. Nehmen wir die zwei Jägerhütten mit. Das ist einmal unser erstes Ziel. Und dann gehen wir südlich in die Stadt da rein und looten wir die einmal durch. Ja, Richtung Süden, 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 Süden. Und wenn wir die durch haben, dann verstecken wir uns da einmal irgendwo und dann entscheiden wir weiter, wo wir gehen. Also entweder da in die, da schaut's mir nach Military-Gebiet an, also nach Military-Loot, das heißt Waffen und was weiß ich was alles. Ja, und Baracken und so. Und ich bin mir nicht sicher, ob ich da schon hin will mit unserem scheiß Repetierer mit drei Schuss. Das heißt, wenn da irgendjemand ist, der killt uns halt einfach. Das war halt einfach nur dumm. Aber is ja wurscht. Mir machen mal den Filter wieder aus, weil der nervt irgendwie ein bissel. Ja, daneben gedrückt. So, mir fangen mal da an. Und dann tät ich sagen, wenn mir in Richtung Stadt schauen, wo mir hergekommen han, müssen mir links den Feldweg entlang. Und dann, bis ein Baum reinkommt, und dann han da zwei Jägerhütten und da hauen mir hin. So schaut's aus. Ah, da lumen mir ihm hin. Mach die Map weg! Oh, jetzt muss ich kurz mal schnell Map nochmal hermachen, damit ihr nicht seht, wo ich join. Das ist wichtig. Was? Ich hab auf Spielen gedrückt. So, easy. So, und dann machen wir erst mal einen Inventory-Check. Was haben wir denn überhaupt alles? Was hätt ich gern noch? Ich weiß nicht, einen Kompass brauchen wir noch. Ein paar Wasserflaschen wären ganz geil, damit wir uns einfach, weißt du schon, dass wir uns einfach ein bissel besser bewegen können. Länger, ohne dass wir aufgehalten werden. So, Essen, glaub ich, haben wir. Holy shit. Da ist eine Nacht. Da ist eine Nacht. Was haben wir da? Ein Seil. Wieso kann ich das nicht nehmen? Bin ich voll oder was? Jetzt machen wir. Jetzt warte mal. Ah, müssen wir schon luren, müssen wir schon. Ist schon wieder finster. Ist nix. Machen wir da einmal zu. Jetzt passen wir Obacht. Was ist da schon wieder los? Hey, Herzinger, mir ist wieder der schöner Gruß aus Winkel und ein schöner Gruß an Ossi, mein Brudi. An Brudi Ossi, Brudi Ossi. Merci dir. So, Leute, Schluss. Mir essen erst einmal eine Hähnchenbrust. Erst einmal ein Kickerltopf, eine ins Maul, unser Essen ist nicht voll. Wir brauchen Platz. Eine saubere Mistgabel haben wir dabei, das weiß ich. Und ja, erst einmal Lagecheck. Lagecheck, Lagecheck. So. Haben wir das alles gegessen? Jawohl. Die Frage ist, was braucht man? Brauchen wir das? Wir haben da Knarre, wir haben da so viel Schund umeinander. Wir haben so viel Essen. Und keinen Platz im Inventar. Da tust du mal die Taschenlampen her, da kann man mit Sicherheit die Batterie rein tun. Easy peasy lemon squeezy. Und der wir die wieder da her, passt. Haben wir da irgendwas, was wir nicht brauchen? Keine Ahnung. Tu mir das Ding her. Da ist ein Magazin drin mit sechs Schuss. Können wir brauchen. 380er, jawohl. Ja gut, so unfassbar schlecht ausschauen tun wir nicht. Wie viel Schuss haben wir mit dem Ding noch? Vier. Wir haben vier Schuss für unseren Repetierer. Das ist wirklich nicht viel. Das ist wirklich nicht viel. Ja, dann tät ich sagen, ab in die Jägerhütten, ein cooles Visier, eine coole Waffen wäre mal noch geil, ein Mosin zumindest. Alter, was ist denn mit dir? Wo ist mein Glock 17? Ich hab kein Glock. Was? Was ist mit dir? Andi, seriously, es ist zwei, da brauchen wir nicht mehr drüber diskutieren. Ich glaube, du weißt das. Küsschen aufs Nüsschen, aber nicht schlabbern, okay? So. Andi! Merci dir. Seriously, merci dir. So, Neil sehen wir mit. Seil nehmen wir mit. So, jetzt müssen wir uns aber irgendwie einmal kurz orientieren, wo wir hin müssen. Andi, ohne Scheiß, bring mich halt nicht mit, ich muss mich jetzt konzentrieren, ich mag nicht sterben. Ja, ich mag wissen, ob der She-Brawn genauso legendary ist wie seine Vorgänger. Der scheiß Motorradhelm, der macht alles nur noch finsterner. Jetzt ist die Frage, von wo wir mir gekommen sind. Ich weiß es halt nicht mehr. Sollen wir auf gut Glück einmal in die Richtung gehen? Ich weiß es auch nicht. Bruder, ich weiß es auch nicht. Da vorn, das kann die Baumreihe dem Feldweg entlang sein. Und wenn danach, ja, da oben ist die komische Hütten. Ja, sieht man, und der komische Turm. Jetzt laufen wir einfach mit dem Feldweg da entlang und wenn kein Baum reinkommt, dann, ja. Ist der Loot bei jedem Login neu? Also, ganz furchtbar wichtig, muss ja nicht jeder wissen. Falls ich jetzt da einen Scheiß erzähle, es haben mit Sicherheit ein paar 2000 Stunden aufwärts Pro-Gamer dabei. Es ist nicht so, dass der Loot nach jedem Login neu ist. Der Server ist persistent. Anderl, Schluss jetzt. Kompass war nicht verkehrt, auf einen schönen Stream. Ja, Anderl, richtig. Wir brauchen einen Kompass. Ein paar Wasserflaschen und vielleicht noch das eine oder andere Ding, was wir sonst noch finden. Schauen wir mal. Aber wichtig ist ein Kompass. Danke dir. Dankeschön, Leute, an alle übrigens. Danke an alle Mitglieder, an alle Neuen und Alten und für die ganzen Donations. Schluss jetzt. Wir spielen jetzt She-Brawn innen, außen. Sonst stirbt's nämlich. Das wollen wir nicht. Die Frage is jetzt halt, wird's da grad Tag oder wird's da Nacht? Ich hab keine Ahnung. Wir werden sehen. Egal. So, der Server ist persistent. Das bedeutet, in dem Server loggen sich ständig andere Spieler aus, ei, i, ei, aus. Und der Server startet nei. Und über Zeit respawnen einfach Loot, wo halt, wie erklär ich das? Ich glaub, das System dahinter ist so gemacht, dass eine Stadt zum Beispiel hat eine bestimmte Loot-Dichte, also eine Gegenstandsdichte, die halt vorhanden sein muss. Und wenn da Spieler einilaufen, looten den Scheißl a, nehmen den mit, tragen den woanders hin, der geht kaputt oder liegt irgendwo rum, dann verschwindet er, dann despawnt er und in der Stadt spawnt dann von Zeit zu Zeit eben neier. Das heißt, wenn du natürlich einmal eine Stadt durchlaufst, oh, keinen Loot gefunden, loggst di aus, loggst di ei, heißt nicht, dass dann die Stadt wieder mit Loot befüllt ist. Ähnlich funktioniert's mit, das ist übrigens die Baumreihe entlang vom Feldweg. Und ich glaub, geht jetzt der scheiß Mond auf oder unter? Ich seh's leider nicht. Es geht so. Ja, werden wir sehen. Wenn wir natürlich in der Finstern spielen müssen, dann wird die Bildqualität nicht besser. Ich weiß eh, was ist. Der Mike Riese fragt, gibt's ein neues DayZ-Merch eventuell? Das so wie, der Pro-Gamer wissen, dass der DayZ-Merch immer auf die Insider basiert, die im Spiel passieren. Das heißt, da müssen erst einmal ein paar Streams vergehen, bis wir da überhaupt einen machen können, um das mit Leben zu füllen. Und wenn genügend passiert und wenn ich lustig bin, dann gibt's einen. Das Einzige, was mir nicht passt, ein bissel ist, wir fangen mal diesmal schon ziemlich früh an mit DayZ, also nicht erst im Februar oder März. Und wenn's den Merch gibt, dann, ich sag jetzt mal in 4 Wochen, 6 Wochen, irgend sowas, dann ist es ziemlich kurz drauf, wo's erst ein neuer Merch gegeben hat, nämlich ein Jahresmerch. Wer ihn sicher noch nicht hat, alles versandkostenfrei, birgaware.de, Bitch! Ja. Was war denn das? Warum tickt denn mein Sichtfeld so komisch weiß, schwarz? Tu mal Pipsi her. Müssen wir jetzt was trinken? Gondelt mer uns eine. Easy. Weil ich glaub, das da vor. Das ist die Baumreihe, die nach rechts runtergeht, und da rechts unten müssten die Jägerhütten sein. Aber wir schauen uns die kleinen Dinger da auch noch an. Ich hoff, dass ein Server-Restart ist. Der ist eigentlich immer so um 9. War letztes Mal, glaub ich, auch 9 oder halb 10 oder so. Das mit dem Merch macht doch nix, wir kaufen den ja freiwillig. Fanny, das ist generell richtig. Und ich kenn euch Pappenheimer ja, wenn ich alle 2 Wochen irgendeinen Merch mache, dann darf's auch kaufen. Aber ich hab von Anfang an schon immer, die Leute, die seit 5 Jahren dabei sind, die wissen, ich hab nicht vor, das hier auszuschlachten, ja. Und wenn ich alle 2 Wochen mit einem Merch daherkomme, eine Hacke! Und das ist eine, also das ist eine Hake, die können wir nicht brauchen. Ah! Da gehen wir nicht. Da gehen wir nicht rein, das ist nix. Um über den Zaun. Oh, da liegt was, glaub ich. Ein Autokühler. Was soll ich mit dem scheiß Autokühler? Halt doch dein Maul mit dem Autokühler. Mach das auf. Da was drin. Kann in den Autos was spawnen? Ich weiß es nicht. Glaub aber schon. Hinten auf der Ladefläche und so. Darum scheiße ich euch nicht mit Merch zu. Ja, es ist nicht so, als hätte ich das nötig. Man, natürlich, was geil, da brauchen wir nicht dran dummschmatzen. Ist eh klar, jeder möchte irgendwie immer mehr, aber man muss ja nicht herausfordern. Und das funktioniert seit 5 Jahren ganz gut. Und fertig, aus, Amen. Wenn 2 Monate. Oh, ein schöner Rucksack. Oh, ein schöner Jägerrucksack. So, jetzt pass auf. Meiner Erinnerung nach kann da drin was spawnen. Da kann was spawnen, da im Eck kann was spawnen und da. Oh, Chlortabletten, die nehmen wir mit. Ja. Jetzt ist die Frage, was ist mit denen? Schmeißen wir den Rucksack da hin. Ich möcht halt gern den Jäger. Möcht ich den Jägerrucksack? Hinterm Stuhl liegt ein Messer. Nein, hinterm Stuhl liegt nix. Hinter dem anderen Stuhl? Nein. Dinge. Wie viel Platz hat der? 63. Die haben beide 63. Super. Der ist zwar nicht wasserdicht, aber es ist ein schöner Jägerrucksack und der gefällt mir einfach und ich möcht ihn haben. Da haben wir ein Machete. Na gut, Nägel. Für was braucht man Nägel? Wenn wir einen Baseballschläger finden, richtig, erinnert ich mich auch noch, dann kann man etwas Lustiges draus zaubern. Wieso krieg ich da weniger rein als, das macht überhaupt keinen Sinn. Falsch angeordnet, tät ich einmal sagen. So. Da haben wir noch mehr Nägel. Und irgendwas, da ist ein Plus da unten gestanden. War da schon was drin? Da war schon ein Seil drin, gell? Das ist demoliert. Das legen wir wieder rein. Passt. So, und da unten müsste die zweite. Was mich ein bissel verwirrt, ist, dass da keine Zombie. Ich glaub übrigens, es wird Nacht. Ich glaub übrigens, es wird Nacht. In dem Rucksack war schon ein Seil, das ist wieder an mir vorbeigegangen, dass da schon ein Seil drin war. Ich hoff, ihr seht einigermaßen was. Die Jägerhütten schauen wir uns noch an. Zweite. Waffenpflegeset. Touristen. A Map! Die brauchen wir natürlich nicht. Verpackt. Oh ja, die nehmen wir mit. Da ist mehr herin als im anderen. Map. Da genau reinschauen. Das weiß ich noch, das kann man nämlich nicht gescheit außerlooten da. Und ja, ich weiß jetzt auch nicht. Nehmen wir mal das Waffenpflegeset mit, das nehmen wir mal in die Hand. Und gut ist. So, gehen wir wieder auf die Straße, setzen wir uns in den Stau und schauen wir die Map an. Ist schon gescheit finster, gell? Nein, sieh nix. Ja, das ist schlecht. Dann müssen wir Taschenlampen anschalten. Können wir natürlich auch machen. Das ist wieder so ein bissel Herausfordern von Dingen. Von gewissen Dingen. Was tu ich jetzt da drin eigentlich? Bin ich behindert? Gehen wir wieder. Schwarz und ein bissel Horizont. Ja, Kubala, Challenge, mach dein Mic im Voice-Chat an und brüll rum. Nein, wenn dann, ich hab ja immer noch keine Tasten nicht definiert, wo man rumbrüllt. Ist vielleicht ein bissel dumm. So. Okay. Was ist jetzt da? So, wir legen wir uns jetzt da einmal in die Stau rein. So, die. So, da sind wir nun. Und dann machen wir die Map an. Map! So, wir sind jetzt genau da. Da, wo die Kuh ist. Das heißt, wenn wir weiterlaufen, kommen wir in die nächste Stadt, Adamov, und die durchsuchen wir. Nur ein Mopedhelm runner, dann ist es ein wenig heller. Soll man runner tun, dann brauchen wir andere Kopfbedeckung, sondern die werden wir schon finden. Tu mal, weißt was, in den Helm haben wir sowieso eingespielt, tu mal runner. Dann tät ich sagen, Psst. Andi. Gibt's da kein Nachtsichtgerät? Nein. Also ja, gibt's schon, aber so eins haben wir noch nicht. Warte mal. Tu mir das da runner. Tu mir das in die Hand nehmen. Wieso kann ich das nicht? Kann man das nicht besser herrichten wie abgenutzt? Ich hab keine Ahnung. Ja, dann müssen wir's lassen, wie es ist. Andi, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Hörst du bitte auf? Der Free Frankie, merci dir. Servus, Meister, wie groß fällt denn so ein 5-Jahres-T-Shirt aus? Relativ normal. Wenn, dann ein Viertel die Nummer kleiner. Das heißt, ich hab normalerweise L und L passt mir schon sehr genau. Aber XL ist mir zu groß. So, wir müssen da lang in Richtung da hinten han Häuser und dann hoff ich, dass wir was sehen. Ah! Map! Haben wir schon wieder fort, haben wir schon wieder fort, haben wir schon wieder fort. Flashbang! Ah! Mehr als abgenutzt geht nicht, aber normalerweise kannst du auch Mags damit reparieren. Oh, scheiße, das hab ich jetzt übersehen. Ja, drauf geschissen. Wir sprinten jetzt da um in die andere Stadt. Und zur Not. Das ist halt jetzt echt blöd, dass da jetzt Nacht wird. Letzte Woche war auch nicht Nacht. Kruzifix! Timmy! Hallo! Hallo! So, das Haus da oben, das soll jetzt auch ihr erkennen, das ist einmal unser erster Ort. Aber in der Nacht hat auch was. Hat auch was. Na, macht's bei euch daheim, macht's das Licht aus. Was weiß ich, machen wir mal zwei Horror Oktober. Sound, Finster, Hose laut, Licht zu. Dann seht's a bissel besser. Ich mein, ich kann aa heller drahn, ich kann's probieren. Ich glaub bloß, dass es net recht viel bringen wird. Da hinten is eine Sternenkonstellation, die... Ah, wie lang dauert denn das? Wie lang is denn da jetzt noch? 2 Stunden oder was? So, jetzt bewegen wir uns erst einmal in diese Bude rein. Ich seh auf alle Fälle keine Zombies. Da vorne is a Auto. Rucksack reparieren, das is a guter Punkt. Wie is denn der benannt? Demoliert. Den müssen wir nähen wahrscheinlich, weil's a Jagerrucksack is. Ich glaube, den Auto. Oh, doch, da. Da is was. Da war was. Aber das is bloß der Schließmechanismus. Ich glaub, ich bin mir bloß net sicher, ob... Machen wir so. Da kann man natürlich auch mit der Taschenlampe umeinander laufen, gell? So is es net. Ja, Plastikflasche, easy peasy und Schrotflintenmuni, easy peasy. So, jetzt pass auf. So, und da is nix mehr. Ja, ich weiß aa net. Soll ma diesen hier mal? So, jetzt hätt ich gern schon mein Abstimmtool. So, also normalerweise bist du lebensmüde, das sagt jeder auf 800 Kilometer, is ja klar. Soll ma das machen oder net? Herr Emma, merci für den Fünfer. Hey, Birger, bin jetzt schon seit Resident Evil 7 Zeiten bei den Livestreams dabei und wollt einfach mal Danke sagen. Fabi, ich sage danke. Merci fürs Zuschauen und merci für 5 Jahre Zuschauen. Ich glaub, das lassen wir. Das ist vielleicht ein bissel zu viel der Herausforderung. Die Taschenlampe hab ich eigentlich nur aus dem Grund dabei, für den Bunker, wo wir irgendwann mal hinwollen. Ja gut, dann müsst ihr euch leider Gottes dabei damit zufrieden geben. Mir san jetzt, Achtung, mir san jetzt genau da. Genau in dem Haus drin. Hey, wenn ma da noch weitergingen die Straß, dann kommt da diese Halle und davor is anscheinend ein Polizeigebäude. Das schauen wir uns an. Und dann gehen wir südlich durch die Stadt durch komplett, bis wir auf der anderen Seite rauskommen. Da ist so ein kleiner, was ist denn das da? Eine kleine Art Bauernhof. Genau, und dann schauen wir, wo's weitergeht. Das ist eine gute Idee. Map! Map, Map, Map! Ich glaube, um ehrlich zu sein, glaube ich eh nicht, dass wir auf recht viele Spieler treffen, weil auf die Nachtserver spielt normalerweise nicht der Teufel. Wir werden sehen. Aber ihr seht ja ein bisschen was. Ja, wir haben einen absoluten Riesenvollmond, wir sehen schon ein bisschen was. Ein bisschen was sehen wir. LeBron braucht ein Licht. Ein bisschen Licht. Herr Pornoparty! Ich hoff, wir finden einen bayerischen Raupenhelm und ein Werdergewehr. Ah, und natürlich Petersilie. Das wär lustig. Stimmt, oder? Da tat's alle im Stream zerreißen. Weil die Petersilie ist so lustig. Aber ich find, der Gibran ist auch ganz lustig. Ja? Und der Gibran, der identifiziert sich halt, Entschuldigung, Gibran innen, Gibran außen. Und der Gibran, Gibran außen, Gibran innen. Gibran außen, Gibran innen. Ich bin umgebungssexuell. Halt dei Maul, Birger, halt einfach dei Maul. Oh, kann da Loot sein? Kann da. Ich weiß nicht! Schalt einmal das Licht da jetzt da! Ich seh da nix! Da ist kein Loot! Außerdem verwirrt es bloß andere Spieler, wenn's mich sehen. Wir sind umgebungssexuell. Halt doch dei dummes Maul. Halt doch die Schnauze, du Trottel! Den Rucksack müssen wir richten. Ich weiß schon, ich weiß. Oh, da ist ein Burlap-Sack, glaub ich. Was ist das? Nein, das ist eine Cargo-Hose. Oh, die ist makellos. Was hat denn die Platz? 24 Platz. Ja, easy, Alter. Schmeiß mal die Hosen am Boden hin. Ah, komm mal hier. Nice. Da, Hose. Oh ja, Cargo-Hose gut. Cargo-Hose gut. Cargo-Hose gut. Flaschi, Flaschi. Flaschi, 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 Flasch, Flasch, Flasch. Dust emol den Scheißdreck da um. Sex am sexy legs. So, was hammer da sonst noch was hier drin? Ich seh keine Objekte. Gut, weiter geht's. Ab in die Stadt, durchlooten. Schauen wir dann. Rucksack richten mit dem Panzertape. Funktioniert das bei einem Fade-Rucksack? Es ist kein Fade-Rucksack, also im Prinzip schon, es ist ein Jagdrucksack, aber das ist ja wurscht. Tu mal, bup. Tatsächlich. Rucksack reparieren, wichtiger Punkt. Bam, bam! Liebe Grüße zurück an Herrn und Frau Herzinger. Und ein schöner Gruß an den Ringelstädter. Servus, Bier, kleiner Tipp für dich und Zuschauer am PC. Einfach Helligkeit am Bildschirm hochstellen, dann ist es taghell. Mir kemmen's aa so mache jetzt. Wart emol. Audio, Video, Helligkeit. Ja, das ist halt totaler Kack. Da siehst du das gar nicht mehr. Es schaut bloß verschwommen aus. Das ist ja, weg damit. Ja, totaler Kass. Ah, ihr sollt das schon genauso erleben, wie ich das Spiel auch erlebe. Ja? So nicht, Kinder. Warum sind eigentlich die Nächte so ewig lang? Mei, es ist halt, ich weiß nicht, wie lang die Nächte dauern in der Regel. Das kommt auch auf den Server drauf an. Also der Tageszeitenwechsel und der Tagesrhythmuswechsel ist von Server zu Server unterschiedlich, aber die meisten haben ihn auf sehr schnell eingestellt und ich weiß nicht, wie lang dann eine Nacht dauert. Ah! Rucksack auf dem Bugel! Jetzt hab ich schon gemeint, ich hab meinen Rucksack einfach liegen lassen, ich Trottel. Hat das überhaupt was gebracht? Der ist immer noch beschädigt. Dann müssen wir nochmal einrichten. Dann müssen wir nochmal einrichten. Hilft uns nicht. Währenddessen ein nervöser, paranoider Blick rundrum. Jetzt ist er abgenutzt, mehr, glaub ich, geht nicht. Er schaut wieder gut aus. Sieht man auch an der Textur schön, dass er wieder einigermaßen beieinander ist. Vorher hat er ein paar Dinge gehabt. So, jetzt runter in die Stadt. Oh, wir haben auch einen Slot mehr. Da tun wir wieder unsere Pistolen ein und vielleicht tun wir sogar noch die anderen Pistolen ein, falls ein Spieler kommt oder so. So, jetzt schauen wir mal. Ja, was mich ein bissel verstört, ist, da rennen nirgendswo, wir haben noch keinen einzigen Zombie, doch, da hinten ist einer. Na, den werdet ihr jetzt nicht erkennen, da haben sogar zwei da, der weiße, über meinem weißen Punkt ist ein weißer Punkt, das ist ein Kopf von einem Zombie. Und wir schleichen uns jetzt da unten durch die Buden durch. Und ja, kriegen wir schon. Oh, da ist ein Vergnügungspark. Hast du gesehen? Ich hab's schon gesehen. Was haben wir da? Eine Arbeitshose, die können wir nicht brauchen. So, jetzt ist so stockfinster, dass ich auch nichts sehe. Haben wir da noch einer? Da liegt was drin. Was ist das? Epoxidharzkit. Weiß ich nicht, was wir mit dem sollen. Das braucht bloß Uni. Da ist der Supermarkt, den kann man reinschauen. Der ist auch nicht ganz unwichtig. Das große Haus da hinten. Da ist recht hell. Was haben wir da? Ah, Jagerhosen. Ist ja noch besser! Oh, da herin sieht man uns so stark. Mann, dass man das nicht schneller transferieren kann, das ist echt behindert. Machen wir einfach Doppelklick, scheiß drauf. Sortieren tun wir, wenn wir ein bissel mehr Zeit haben. Sonst noch was herin? Na, Kassen aufmachen kann man nicht. Und wenn wir in der Kasse was finden taten, das tät uns auch nichts helfen. Was möchtest du mit dem Flins? Oh, 9 mal 19er Mun, die nehmen wir natürlich mit, ob wir's brauchen können, weiß ich nicht. Ich glaub, unser UMP, also wir haben ja eigentlich ein gutes Gewehr da. USG, 45er ACP Mun. Da, wenn wir zwei Magazine hätten für die, dann kann man uns Sachen erlauben. Das heißt, in Richtung PvP-Gebiet einfach mal eine und wenn jemand da ist, dann natzen wir ihn. Und wenn er uns natzt, haben wir Pech gehabt. Ich glaub, ich hätt, selbst wenn ich einigermaßen shooter-affin bin, was ist denn Zagorki? Was ist diese? Was zum Essen? Die essen wir mir gleich. Und da liegt noch ein MK3, also eine haben wir schon. Scheiß drauf. Strickmützel! Jawohl! Bruder! Schauen wir schon wieder besser aus. Hat das Ding keine Tür nicht, oder was? Nein, da ist eine Tür. Da was am Boden. Hey, es ist schon wirklich verfickt finster! Hast du gar keinen Helm mehr? Nein, den hab ich weg, weil das macht so finster. Ist ja so schon so finster. Da packst du kein Matt nicht. So, wo gehen wir? Schaut denn gut aus. Das rote Haus da vorne schaut gut aus. Ist das blau? Ist das blau? Herr Eichinger, merci für den Resub. Bam, bam, nochmal merci für den Zwickel, falls ich es nicht schon gelesen hab. In die scheiß Kirche gehen wir nicht rein, da fang ich bloß zum Brennen an, das ist nix. Dann sterben wir an spontaner Selbstentzündung. Ein Megafon, kann kein Mensch brauchen. Was haben wir da? Unbekannte Konserve. Da haben wir schon zwei. Brauchen wir auch nicht. Wir haben genug zum Essen, glaub ich. Ich bin jetzt da wieder raus. Wo kann denn ein Kompass am besten spawnen? Wahrscheinlich in dem Militärgebiet, in dem wir uns bewegen. Oh. Habt ihr das gehört? Habt ihr das gehört? Das ist viel besser. Das ist viel besser! Das nehmen wir. Habt ihr den Schuss gehört? Ernste Frage? Haben wir Gummistiefel, die sind abgenutzt. Was haben wir für Stiefel? Gib mir Gummistiefel, Alter. Yes, yes, yes. Alles klar. Also haben wir einen Sound laut genug, damit ihr auch was hört, wenn was passiert. Das war schon ein Stückerl weg. War schon ein Stückerl weg, aber nicht. Nein, wo? Ja, das kann schon das Militärgebiet sein, wo wir hinwollen, gell? Die Frau, da braucht sich bloß irgendein campender Wichser hielegen und warten, bis irgendjemand dumm genug ist, dass er da reingeht. Ich hab gemeint, ich hab Steps gehört. Waren aber keine. Waren aber keine. Haben wir schon da. Pass auf, Timmy, Birger, was willst denn du mit Magazine fürs Gewehr? Du lässt das doch eh wieder in die Stauen liegen. Vielleicht. Ja, vielleicht. Vielleicht ist das meine Absicht. Ich weiß nicht. So, wo haben wir gekommen? Von da hinten haben wir gekommen. Wir haben einen schönen Vollmond. Zauberhaft. InProxy fragt, ob wir einen Vollmond haben. Ja, wir haben einen Vollmond. Da haben wir was. Desinfektionsspray. Das ist auf alle Fälle besser beieinander wie das, was wir mir haben. Tauschen wir aus, nehmen wir mit, kann man brauchen. Weiß zwar immer noch nicht für was, aber ich glaub zum Verband machen. Große rote Haus nehmen wir mit. Da unten ist auch noch so viel. Und dann müssen wir irgendwann. Na, Schmarre, da haben wir gekommen, glaub ich. Muss ich nochmal schnell zurück, weil ich nimmer. Da liegt ein Hackel. Wo ist da ein Hackel gelegen? Ich hab kein Hackel gesehen. Einen Brunnen gibt's auch in dem Kaff. Das. Boah, leck, jetzt hab ich gemeint, da hinten der Baum ist ein Spielerschatten. Ich flipp gleich aus. Schau, steht der Birger, da waren grad Steps. Da waren keine Steps. The Waffle House has found its new host. Zombies wo? Das irritiert mich auch ein wenig. Es sind so gut wie keine Zombies da. Von da sind wir gekommen, gell? Schluss jetzt! Blät Express, Russenhelm und Gummistiefel, Tripawlowski, Wodka Power unlocked. Merci dir. Du musst was essen und trinken, weiß ich schon. Es ist übrigens, wenn das gelb ist, das heißt noch nicht, dass es uns jetzt dann gleich super schlecht geht. Wir haben ja schon noch sehr lang Zeit. Wenn wir in die nächste Bude eingehen, immer der Straße da entlang, ist vielleicht. Ich glaub, das war wieder ein Schuss. Der kommt aus der Richtung, wo wir hinwollen. Kann man da schon durch? Glaube nicht. Jeans, Hotpants, Radio, können wir alles nicht brauchen. Alles Schmutz, alles Schmutz, ich brauch einen Kompass. Wieso hat denn der Spieler, den wir da erschossen haben, noch keinen Kompass gehabt? Da gehen wir noch rein. Wieso kann ich eigentlich mein... Jetzt hör ich einen Zombie. Ach, ich hab immer noch das komische Ding da im... Tu mir einen Keks essen. Nahrung sollte immer voll sein, da wird man nicht so leicht krank. Ja, gut. Hab einen Keks gegessen. Ein Ledernähset. Haben wir keinen Platz mehr. Was ist das da? Ja, den brauchen wir. Das ist ein guter. Das ist ein guter. Den können wir brauchen. Du, wird's da hinten eh schon wieder hell. Natürlich Gold wert und da unten krebsen Zombies umeinander. Ah, wird schon wieder hell. Aber ein bissel was trinken müssen wir. Jetzt ist die Frage, was ist das Wasser, das wir... Ich glaub, die demolierte Flaschen ist das mit unserem eigenen Wasser. Trinken wir's einmal halbert. Halbert. So, passt. Knarre. Oh, jetzt wird's ja wieder hell. Schau hin. Schaut noch, dauert nicht lang. Sehr gut, wunderschön. Die Frage ist, der Zombie war irgendwo da hinten. Den umgehen wir. Gehen wir da noch rein. Kann man nicht rein? Warum kann man da nicht rein? Wahrscheinlich lauf ich grad Vollgas im Kreis und kapier's nicht. Tatsächlich lauf ich im Kreis, weil da hinten ist das komische... Da hinten ist das Riesenrad, von da haben wir gekommen. Zurück aus. Dann müssen wir, da sitzen wir uns jetzt da einmal schnell her. Moment. Und Map! Wir haben von da oben gekommen. Blablabla. Dann ist da irgendwo, müsste das Riesenradl sein. Und dann müssen wir einfach der Straße entlang und auf der linken Seite kommen so, wo ist das schon? Ah, übrigens, Flashbang! So. Haben wir schon wieder zurück. Das heißt, wir müssen da entlang. Da der Straße nei. Und dann müssen auf der linken Seite müssen ein paar so Schupfen und so Scheiß kommen. Und dann sind wir richtig. Und wenn wir da vorbei haben, sitzen wir uns einmal in den Wald ein und schauen wir, wo wir hingehen. Ich glaube halt, da schon wieder irgendeinen dumpfen Scheißdreck gehört. Kannst die Stadt auf den Kompass nicht nach dem Mond richten? Ja, irgendwie funktioniert's auch nach die Sterne. Irgendwas soll der Nordstern sein. Ich weiß aber jetzt auch nicht, was da der hellste Stern ist. Oder der Polarstern halt. Kann ich nicht sagen. Aber bevor wir irgendeinen Scheißdreck zusammenlaufen, orientiere ich mich an die Gebäude, das geht schon. Da haben wir da irgendwas. Ein paar Chucks, die brauchen wir nicht. Haben wir da. Desinfektionsspray halber kaputt, brauchen wir auch nicht. So, in welche Richtung? Diese Richtung. Ah, immer mit der Ruhe. Immer mit der Ruhe. Hab zwar gesagt, wir scheißen uns nicht in die Hosen. Aber drauf anlegen wie die letzten Volldeppen brauchen wir's natürlich auch nicht. So. Schau mal, kann in so kleine Schupfen ein Kompass spawnen? Wahrscheinlich nicht, da ist ein Rohr. Da ist ein Hähnerstall. Also ich hab schon oft in so kleine Häuser einfach am Tisch oder auf dem, ja, da war ein guter Motorradhelm, aber nicht mehr mit Visier, weil da bin ich narrisch. So einfach auf dem Bett oder auf dem Nachtkastl hab ich schon oft einmal einen Kompass gefunden, der kann überall spawnen. So, wir verlassen die Stadt Adamov. Was ist da vorn? Ist da eine Militärbefestigung oder was? Militärzone, Eintritt verboten. Bruder. Muss ich noch was schauen. Gehen wir falsch, aber sauber. Das sagt der Ibis. Oder ist das das da wahrscheinlich, oder? Ja, haben wir schon richtig. Wir haben auf der, Adamov wird verlassen. Wir gehen mal der Straße nach, nach Muratyn. Wir gehen jetzt nur der Straße nach und dann gehen wir oben, pass auf, sag ich dir, dann gehen wir oben, also wir gehen mit der gelben Straße jetzt da nei. Brrrt, wird jetzt eine Zeit dauern, wir könnten uns auch leicht links von der Straße durch den Wald halten und dann in dieses Militärgebiet. Sagt er. Das sagt er. Es sind keine Zombies da. Das ist jetzt auch, glaub ich, nicht der attraktivste Loot-Punkt auf der ganzen Welt, glaub ich. Aber jetzt wär's ganz geil, wenn's mal wieder gescheit Tag werden tät. Wo geht denn die Sonne auf? Da hinten. Mach mal ein Licht jetzt, ich kann nix sehen. Stummler, geil! Merci für den Resub. Küsschen aufs Nüsschen. Und die ba... Warum schreien alle Map? Achso, weil die Map grad da war. Ja, okay. Bin ich schon wieder start, bin ich schon wieder start. In sowas kann doch auch, was, ich wollt jetzt grad schimpfen, dass keine Zombies spawnen, und dann spawnt da hinten natürlich einer. Da liegt was. Was ist das? Ein Netzgeflecht. Was hammer da? Verpackte Scheinwerferlampe. Braucht das kee Sau. Einen Kompass brauch ich keene. Einen Kompass. Benzinkanister. Was hammer da? Einen Leuchtstab. Den kann man übrigens anzünden und dann gehen wir jetzt da weiter. Nicht sprinten, dann hören sie uns nicht so weit. Arbeitshandschuhe, finally. Finally, gib Arbeitshandschuhe anstatt unsere komischen Dinger. Besser. Besser, besser, besser. Stabiler. Sehr schön. Schauen wir schon wieder gut aus. Schauen wir schon wieder gut aus. Tun Sie sich nicht hinunter. So, dann gehen wir wieder auf zu dem Militärteil. Dann leuchtet und stabt der Leuchtstab. Ja. Stab! Die sind doch auch wieder so Obstbaum, oder? Unter die Baum kann da was umeinander liegen. Na, wenn wir Glück haben beim Aufilaufen. Nein, nicht schon. Gibt Essen und Trinken, wenn man Obst findet. Ist nicht schlecht. Unser Essen ist eh schon wieder gleich. Wieso verlieren wir aber auch so viel Essen? Wir müssen mal einfach mal. Was ich übrigens gelesen hab, es gibt auf der Map für den Bunker ein neuer Zombie. Und zwar einen, der einen Pistolenhalfter an der. Bruder! Was, diese? SG5 braucht 9 mal 19 Millimeter, aber die ist beschädigt leider. Was muss man da jetzt tun? Einfach nur, dass wir's jemandem versauen. Ah, clearen wir den Loot. Gehen wir ein bisschen weiter. Was ist das da unten? Ein Baumstamm. Und schmeißen wir's da am Boden hin. Und das drum schmeißen wir da am Boden hin. So, wird nie wieder jemand einen Kickerltopf. Sollen wir uns mal einen Kickerltopf einlenken? Oh, die Vögel fangen an zum Zwitschern. Und die Grillen. Die Grille zirpt. Der Vogel piept. Der Braun sich en Kickerltopf ins Fressbrett schiebt. Zirp, zirp, Motherfucker. Ah, ich bin einfach einer der großen Dichter und Denker, das ist eh klar. Du weißt es eh, wie's ist. Du weißt es eh, wie's ist. So, Mond, verzick dich jetzt du einmal. Wie groß, der schaut aus, als würde er gleich auf dem Ding fahren. Lyrisches Meisterwerk. Hashtag Reimemonster. Willkommen bei Birgers Poesiestunde. Haben eigentlich Leute, mal eine kurze Frage mittendrin. Egal wie dicht du bist, Birger war dicht. Mal kurze Frage. Wer hat denn das Video letzten Freitag gesehen? Oder wann war's? Donnerstag? Holy shit. Da hab ich eigentlich gemeint, fallen mehrer auf die typische Rassismus-Falle rei. Aber ein paar han drauf reigefallen. Nicht viel, aber ein paar. Wer's noch nicht gesehen hat, es war ein Kurzifix. Fast schon ein Kruzifix. Es war 3 Minuten. Ich hab eigentlich gemeint, es dauert nicht länger wie Minuten. Dann ist doch 3 Minuten. Haben wir endlich eine Hacke gefunden? Ja! Die ist demoliert! Wie kann ich das richten? Kann man das überhaupt irgendwie richten? Verdammt, die ist halt demoliert, ist halt scheiße. Demoliert ist ganz kaputt, glaub ich. Mit dem Schleifstein, weißt du was, einen sicheren brauchen wir. Weil das Hacke ist einfach so viel besser wie Dings. Hilft nicht, das nehmen wir mit. Aber demoliert heißt auch immer, dass dieser Spieler da hergelegt hat. Ja, das. Oh, was haben wir da gefunden? Biker! Abgenutzt, das essen wir. Öffnen. Ja. Und dann Essen halten. Das isst man jetzt unterm Laufen. Weiter mehr ist da nicht. Links ist auch schon das Wald, also da, wo wir jetzt gerade drauf zulaufen, das ist auch schon das Waldstückerl, wo wir uns jetzt ein bisschen links halten. Aber der Straße entlang und dann kommen wir automatisch in da, wo wir hinwollen, wenn man so will. Was ist das? Weiß ich nicht. Pro-Gamer laufen auch mit Taschenlampen durch die Nacht. Ja, das weiß ich, aber der Shebron ist noch kein Pro-Gamer. Er wächst erst noch. Mein neues Update, alles liegt im demolierten Zustand umeinander, ging mir heute auch so. Ist das seit dem Update? Gut, ja, okay, das ist ja aber schon länger dann so, oder? Aber dass ein neues Objekt demoliert sein kann? Ist schon ein wenig seltsam. So, kurze Orientierung. Map! So, mir waren da, san mir weiter, Militärzeig, dann han mir da vorbei. Ah ja, un mir, glaub ich, san mir jetzt genau an dieser Gabelung da. Dann han mir eh nimmer weit, das is noch bis da um. Was is denn das da? Contaminated area safe position. If you would spawn in a contaminated area, you are teleported to a nearby safe position instead. Aha. Eigentlich sollt ma das da abcampen un warten, bis jemand einloggt. Bedeutet, jeder auf Englisch, es gibt so kontaminierte Zonen. Die orangen bedeuten, es kann da Gas sei, muss aber nicht. Und wenn di du auf einem anderen Server da ausloggst und dann dort drin spawnen würdest, dann spawnst nicht direkt im Gas, weil sonst verreckst halt, das ist halt einfach behindert, dann spawnst halt in der Nähe und zwar da. So, mir gehen jetzt die Straße einfach nei, damit nix passiert. Jo. Mit der wir natürlich unsere Knarre aus, damit nix passiert. Gleich mal dran gewohnen ein bissel. Es ist jetzt so krass. Alter, uhut mir jetzt der Uhu an. Böser Uhu! Was soll das? Chris aus Tirol! Der Chef, ich bin leider zu spät, fang jetzt bei 20 Uhr an. Grüß bitte mein Vergangenheits-Zukunfts-Mi. Grüße an den Zukunfts-Vergangenheits-Chris. Stern innen. Ja, ja. Es wird auf alle Fälle, wenn's ein Thema gibt, das mich wirklich nervt, dann wird des Öfteren einmal so ein kurzi Fix kommen. Das gefällt mir. Keine Angst, es werden keine 30 Sekunden lange TikTok-Scheißdrecks-Hurensohn-Videos mit Hochkant-Handy und was weiß ich was kommen. Scheißt euch nicht in die Hosen, ein wenig Mühe gib ich mir schon, aber es ist so ein schöner Zwiespalt. So 50-50. Es ist schon ein wenig ein Aufwand, das zum Machen, herschneiden, damit's halt auch passt und damit's lustig ist und so. Und ist aber bei weitem nicht so viel Aufwand wie zum Beispiel, nehmen wir mal das Diablo-Kruzifix. Ah, Bruder, da bin ich die ganze Woche gesessen. Das ist ein 20-Minuten-Video mit Erklärung, mit Skript, mit was weiß ich was alles. Und ich glaub, das andere, Kruzifix ist einfach, wie soll ich sagen? Hab einen Schuss gehört. Ich glaub, einen gedämpften. Ja gut, wir kommen in die Nähe von so einem Militärgebiet. Muss man jetzt auch vielleicht einmal die Augen offen halten. Vielleicht ist es gar nicht schlecht, dass das Militärgebiet ist da oben ums Eck schon. Oh, ein Knädelbeet. Schauen wir mal, ob wir Zombies sehen. Ich seh keine Zombies und nix. Also rechts von uns da, das ist auf alle Fälle die Stadt. Daneben und das da oben. Das da oben ist. Da ist auf alle Fälle schon ein Zombie oben. Und da kämpfen wir uns jetzt rein. Deine Videos werden ja auch haufenweise auf TikTok repostet. Das darf auch sein. Also, ich mein, it is what it is. Die Sache lebt nun mal von, wie soll ich sagen, von Sharen, Teilen, drauf reagieren. Ich hasse dieses Wort. Warum kann man's nicht einfach kommentieren nennen, so wie es sich gehört? Da oben steht ein einsamer Zombie. Noch ist keiner triggert. Ja, wir gehen jetzt da ganz confident auf, looten wir einigermaßen schnell durch. Aber weißt du, was wir noch tun sollten, bevor wir rein? Wir haben ja gar keinen Platz zum Looten. Wir müssen jetzt einmal die unwichtigen Sachen außerwerfen. Das sag dir ich. So, eingelegt den Stein. So, was brauchen wir nicht? Die ist makellos, die ist demoliert. Dose weg. Brauchen wir jetzt Schrotflintenmunition. Demoliert, weg. Was ist das da? Verpackte 308er. Das braucht, nein, das ist ein 357er. Brauchen wir, zwei Kisten brauchen wir nicht. Brauchen wir das Seil zum Fischen? Eventuell. Das brauchen wir auch alles da. Schrotflintenmun weg. Wie viele Verbände haben wir? Wir haben genug Verbände. Tu die scheiß Stofffetzen weg. Munition, der wir, und Waffen, der wir alles da um, CR75. Was ist denn ein CR75? Das ist eine Pistole, glaub ich, gell? Ist da Munition drin? Nein, ist nicht drin. Schmeiß weg. Zack, zack. Machen wir mal so. Was ist denn da für ein Magazin drin? 45er Munition brauchen wir da. Okay. Das ist 380er Mun. Da sin mer 50er, 762er Munition müssen mer uns natürlich behalten, je nachdem. Nein, die Pistolen, die haben mer da. Aber brauchen mer zwei Sewing Kits, brauchen mer net. Seil. Die haben mer da oben. Medikamente, Munition, die haben mer da oben. Wasser. Machen mer so, so, so. Kriegen mer die Dosen da irgendwie oben? Nein, kriegen mer net. Ja, gut, da haben mer ein wenig an Platz. Da, mir haben net recht viel Platz. Das is echt ein bissel dumm. Das is ein bissel dumm. Es wird aber jetzt halt einfach net helfen. Jetzt machen mer nur so, damit mer da mehr Fläche haben zum Einlagern. Bissel Tetris spielen. Ja, mal ein bissel Tetris spielen, das hilft ja net. Und Chlortabletten, Wasserreinigungstabletten zur chemischen Desinfektion von, du, die Chlortabletten, die werden uns wahrscheinlich noch nützlich sein, das sag ich dir, wie es is. Mir haben nämlich net viel Wasser dabei. Gesichtswickel craften, dann kann man Gesichtswickel craften. Improvisierte Handwickel, Kopfwickel, Fußwickel, Gesichtswickel. Dann bauen mer uns en Gesichtswickel. Guter Punkt. Achtung, wir craften in die Steine. Bushcrafts, sprichwörtlich. So, und jetzt haben mer mich selbst knebeln. Wieso soll ich denn mich denn selbst knebeln? Bin ich behindert oder was? Wo liegt jetzt der Gesichtsding? Ah, schau hi! Gangster, Alter! Dafür haben mer jetzt unseren Repetierer hingeworfen. Das is vielleicht net so schlau. So. Ja, dann los geht's. Bevor noch mehr Zombies spawnen. Blick rundrum. Wirtshaus Franz, du bist der Beste, du bringst mir Arbeit zum Lachen. Das is Hauptsach, für nix anderes bin ich da. Aber auch ab und zu mal, um Serious Gaming abzuliefern. Ich versuch's zumindest. Merci dir. Küsschen. Stefan, der Nachschau-Squad sagt Servus. Der Nachschau-Squad is aber heut der Zuschau-Squad, so wie ich das seh. So, wie viel Schuss haben mer in der lautlosen Pistole? Oh, da is ein Zombie hinten. Da steht ein Zombie rechts an meiner Schulter. Der interessiert uns net. Ich hoff, dass uns der neie Zombie auffällt. Ja, ihr müsst auch aufmerksam sein, falls da der neie. Ich weiß gar net, ob der da überhaupt umeinander laufen kann. Da is direkt ein Zombie neben uns. Aber das is schon okay. Ne? Vorn haben auch zwei Zombies. Schöne Ruhe. USMC-Hose. Wir haben auch Jägerhosen. Die hat 30 Platz. Ja, her damit. Her da. Sich. Auf alle Fälle einfach net zu lang brauchen. Das is die Hauptsach. Was haben mer da? Das is auch irgendwas. Reifenreparaturset, braucht keine Nudel. Ah, das is laut. Ah, sneaky peeky, sneaky rein, sneaky raus. Uh, ein Funkgerät, das nehmen mer mit, das können mer. Da is sogar Dings drin, da is Batterie drin. Is auch demoliert. Aber die hat ein Magazin. Magazin. Tun mer das Magazin raus. Schmeißen mer das weg. Und dann werden mer mit unseren lautlosen Pistolen ein bissel was töten müssen. Da in diese Baracken da hinten, da möcht ich rein. Kann man den aufmachen? Ja. Das is der Pilot, der hat einen Helm auf. Da is nix drin. Das heißt, wenn ich dem in den Kopf einschieß, dann tut's ihm auch nix, oder? Raus. Psst, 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 psst. Da hinten das Gebäude rechts, das is auch das eins von die Guten. Jetzt gehen mer jetzt erst außen rundrum. Ja, nur die Ruhe, nur die Ruhe. Okay, da. Polizeihosen, Offiziersmütze, brauchen mer net. Ja, also Zombies sind auch nette Alarmglocken, falls irgendjemand kommt oder einer möcht, ohne dass mer's merkt, spawnen. Schaut gar net, wir brauchen da nix triggern und ganz so is es auch andersrum natürlich, wenn mer mir da, das is die Baracken, in die ich gern rein möcht. Rechts neber uns. Pass auf, kemmen mir von da die Typen da schießen? Also, wenn einer liegt oder so. Nein, der mer net, brauchen mer net. Also, er kommt uns zu nahe. Die haben aa kein Pistolenholster. Oh. Wie lang bleiben denn Zombies liegen? Da is nix mehr. Komisch, dass die Tür zu is, gell? Ja, ja. Is richtig. Hab ich mir aa gedacht. Drin. Der Bergsteigerrucksack war noch größer, den sieht man aber aa noch besser. Muss ich jetzt einfach da. Ich komm da einfach nicht schnell genug um. Zügig durch. Zügig durch. Einigermaßen, wie's geht, aber ich kann mir nicht vorstellen. Ein Tarnnetz. Kann man mit dem Tarnnetz, kann man sich mit dem Tarnnetz Is aa komisch, dass die Tür zu is. Ich druck immer auf. Wieso stirbt denn der nicht? Fuck, jetzt haben wir diese Idioten triggert. Fuck! Fuck! Wieso kann ich durch die Fensterscheiben nicht durch? Das is ein Witz, oder was? Ich zerhackel euch alle, ihr Kloppspaten! Habt ihr was dabei? Nein, natürlich nicht. So, jetzt is eh schon alles wurscht. Schick die mal. Da liegt was, da liegt was, ich hab's genau gesehen, die nehmen wir mit. Da Munition. Ein kleines Fetzerl, sekundäres Chemie und Korn. Ja, nehmen wir mal mit, weiß ich nicht, für was wir das. Gut, verpissen wir uns. Ganz klarer Fall von verpissen. Und da können wir noch hinten rein. Und dann haben wir alle. Offiziersmützel. So, ein bissel auf die Türme, der Soldat Helch der Zweite. Da hast du vollkommen recht. Ein bissel ein Risiko müssen wir machen, wir müssen auf einen Turm steigen wir auf. Wo ist der Turm? Wo ist der Turm? Ich sehe keinen Turm. Also auf alle Fälle die Stadt daneben. Und wenn ich's richtig in Erinnerung hab, dann gehen wir als nächstes auch in die Stadt um. Das ist diese Richtung da. Wo ist der Turm? Da ist ein Turm hinten. Da gehen wir auf. Auf den gehen wir auf. Schauen wir mal rundum und um. Nicht, dass doch was gibt. Gickerl her, ja. Oh, ist das gespawnt? Rauchgranate. Rauchgranate nehmen. Jagdstiefel. Nein, aber demoliert. Das ist nix. Spieler. Spieler da am Eck draußen. 1000 Prozent. 1000 Prozent. 1000 Prozent. Es war kein Zombie, der ist da gelaufen. Ich glaub, ich hab einen Rucksack gesehen. Vorne am Eck. So, a bissel. Jetzt geht der Serious Mode an. Jetzt is die Frage, wie sich der da rundrum schleicht. Der hat mich auch gesehen, hundertprozentig. Und er is auch nicht behindert. Und wenn, dann sieht er mich jetzt, wenn er um die Ecken schaut. Die Frage ist, der kann sich da um das komplette Gelände bewegen. Na, einfach mal Start halten. Einfach Start halten. Und es ist jetzt wurscht, wo ich mich da positioniere. Da hinten ist auch ein Zombie triggert. Ich weiß nicht, ob ihr das jetzt gesehen habt. Bruder. Bruder! Und jetzt noch was? Ist das a Gasgranaten gewesen oder was? Ist jetzt da a Gas vorn? Für den ABC-Anzug haben wir halt noch gar nichts gefunden, gell? Bin ich safe da herum? Das werden wir gleich rausfinden. Ja, es ist schon komisch, also ich bin mir hundertprozentig sicher, da vorne, wo der Kamin von der Baracken ist, rechts daneben das Eck an der Betonwand, ist von rechts nach links jemand gelaufen. Tausendprozentig, Alter. Tausendprozentig. Jetzt hat's vor uns einfach a Gasgranaten runnergedroschen. Gut, dass wir auf den Turm aufgegangen sind, weil sonst hätt einfach das Gas uns jetzt weg da. Find aber halt seltsam, dass sich der nicht blicken lässt. Das heißt, entweder hat er uns gesehen, entweder hat er uns gesehen und wartet jetzt, wo wir mir hingehen, oder es war keiner. Keine Ahnung. Ich hab aber auch da hinten einen Zombie laufen sehen. Da hinten die Ruine, da wo ich, ja, ich kann's halt nicht deuten. Wie soll ich's denn machen? Die Ruine da rechts oben. Ja, da lauft auch noch ein Zombie hinten überm Kamin. Der ist Vollgas nach rechts gelaufen. Aber einen Spieler dazu hab ich halt keinen gesehen. Jetzt ist die Frage, was ist denn jetzt deren? Da lauft er schon wieder! Ist das normal, dass die, ich weiß, dass die manchmal einfach ein Stück laufen und einfach random. Aber ich glaub, der lauft halt da immer noch in der Ruine umeinander. Da hinten lauft auch einer. Nur die Ruhe, Kinder. Nur die Ruhe. Mal ein wenig links, ein wenig rechts luren. Ich seh da grünen Brei. Das sind ja wirklich bloß ganz kleine Pixel. Ich versuch's euch so gut zu beschreiben, wie ich kann. Man kann natürlich auch eine Dummheit begehen, nämlich so machen. Siehst, da lauft er, da. Aber der ist, glaub ich, nicht triggert. Der ist nicht getriggert. Ja, Kinder, dann haben wir jetzt ein Problem. Wir kommen da nicht durch. Wir können nicht hinaus. Müssen wir links vorbeilaufen. Das hilft eh nicht. Müssen wir uns jetzt irgendwas einfallen lassen. Ein Fernglasl war auch noch nicht schlecht, ja. Ein Fernglasl war wirklich nicht schlecht. Also mir verpissen uns jetzt. Was ist das da für ein Zombie-Sepp? Das ist ein normaler Zombie-Sepp. Mittlerweile bezweifle ich, dass das ein Spieler war. Mir verpissen uns jetzt. Und zwar schnellstens. Sie waren zu zweit. Nein! Und wie es gwart ham. Und ich leg mei Händ ins Feier. Ich lege meine Hand ins Feuer, dass Stream Sniper waren. Mei Händ leg ich ins Feier, dass Stream Sniper waren. Herzlichen Glückwunsch an euch. Ah! Wart amal. Da legen wir eine Gedenkminute eine für Hashtag She Gone. War kurzer Spaß mit der She Gone. Ich bezweifle, dass kein Spieler war. Ja, ich frag, erstens, wie sie sich schon rundrum gschlichen ham, ohne dass ich's seh. Die ham genau gwusst, wo ich bin. Und ich glaub net, dass se mich gsehn ham. Der is in der Sekunden ums Eck um, wie ich higschaut hab. Das heißt, der hat lang vorher schon gwusst, dass ich da oben bin. Es is halt, mei, es is halt auf Livonia noch viel einfacher, mich zum finden, weil's net so viel Server gibt. Die Leit brauchen bloß nach dem Stream schauen, wo, auf was für em Server hat er das und das liegen lassen, suchen den Server und laufen mir nach. Es is halt, du kannst es nie hundertprozentig sagen, ob Stream Sniper waren oder net. Aber es is schon sehr seltsam, dass er genau da unten neben meinem Turm in die Stauern wart und, weißt du eh. Birger gebrochen. Was? Der Trottel versauen einfach alles. Glückwunsch an die Deppen, gut gemacht. Heut tritt Birger und Birger Maniacs gerade aus der Spätschicht heim. Hast die TD gut geschlagen. Halt ehrlos. Wie gesagt, man hat die halt am Turm gesehen. Ihr habt's mir jetzt zugeschaut. Ich bin auf den Turm auf, hab mich umdreht, runtergeschaut und hab sofort gesagt, da is. Und wenn's mich haben wollten, dann hätten's net da am Eck von meinem Turm gewart. Verzeih mir doch keinen Scheiß. Das macht kein normaler Mensch. Alter, das war Bambi, der muss grad gespawnt sein. Ach so. Und sein Zweiter hat mich mit einer Mosin erschossen, höchstwahrscheinlich war das auch ein Bambi. Oh man! Für die Beerdigung, She Gone! Aber it is what it is. Und darum müssen wir jetzt, na, scheißt euch nicht in die Hosen. Wir hören natürlich nicht auf. Mach einen Stream-Cooldown von 120 Sekunden circa, vielleicht ist dann besser. Das ist, ich kann's ja nicht hundertprozentig sagen, ob's alle waren oder nicht, aber es war schon sehr verdächtig. So verhält sich keiner. Wart an der gegenüberliegenden Mauer, als daten's wissen, wo ich aussi will. So, wir suchen uns einfach einen anderen Server. Jetzt muss ich bloß schnell schauen, wo ich überhaupt war. Ist da Tag? Ja. Spiel neu starten und beitreten. Hey, da, merci dir! Scheiß auf die Stream-Seite, nimm dir ein paar Leute mit und geh auf Angriff. Gibt keine Community-Zocks mehr so schnell. It is what it is, Leute. Auf alle, den anderen haben wir noch erschossen. Das Allerwichtigste. Das Allerwichtigste. So, wir spawnen mal. Selbstverständlich spawnen wir nochmal. DLCs und Mods einrichten. Los geht's. Sauber, gut gemacht, ihr Träger des Streams. Nein, nochmal, es muss nicht so, her, jeder übrigens. Merci, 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 merci. Zerpimmelzeller. Oh, das ist auf alle Fälle ein Topf. Das ist auf alle, oh, oh, oh. Hoppala. Zeigt mir da jetzt gleich, wo ich spawn? Ich hab das Gefühl, wie wenn's tatsächlich Zufall war. Ich kann's nicht sagen. Ich kann es nicht sagen. Wieso sollten denn die da unten warten? Woher? Vergiss es doch. Ich bin auf den Turm, es ist nicht so, als wär ich ungefähr eine Minute lang auf dem Turm da oben umeinander gestanden und hätt gewartet, bis mich irgendjemand sieht. Ist schon sehr verdächtig. Aber hat sich der Erste gewehrt? Na, und genau das ist übrigens der Punkt, warum ich sage, es sind Stream-Sniper, weil er in die Stauern drin gesessen ist und hat nix da. Die sind aus Richtung Toxic gekommen. Ich glaub eher, wenn ich Richtung Toxic schau, von rechts auf. Ich werd mir den Stream nochmal anschauen, wo ich gesagt hab, Spieler, 1000-prozentig. Und da bin ich mir auch fast sicher, dass ich seine orange Jacken und seinen blauen Rucksack gesehen hab, aber ich hab halt bloß einen gesehen. Und dass sie sich dann an mein Eck von meinem Turm hinschleichen. Und da warten. Herr Kabala, Lee gone, she gone. So, und jetzt brauchen wir einen Me. Prone. Du bist im Turm kurz aufgestanden und hast mit der Waffe auf den Zombie gezielt. Vielleicht haben sie dich gesehen und gewartet. Die müssen, wie soll ich sagen, er hat einfach länger gewartet als du. Das stimmt. Das is normalerweis aa ewe meine Weisheit, die ich außerhau, aber ich war mir halt einfach aa net hundertprozentig sicher, ob ich jemanden gsehn hab oder net. Und ich war mir eigentlich sicher, dass ich ihn hergehe hab. Wie is er denn rechts rundrum gekommen? Wie hat er denn das gemacht? Hättest ja den hohen Vorteil ausnutzen müssen. Aa wieder wahr. So, da sind wir wieder. Wie schauen wir aus? Schön braun. Wir haben net mal was zum Essen. Alter, möchtest du total trollen. Und weit und breit is fucking gar nix. Da, Alter, da is ja gar nix. Bruder! Da is aa einer gerennt. Wo is einer gerennt? Ich seh nix. Egal, wir sind wieder da. She's back. Lee gone, she gone, be gone. Lisa. Nix. Ja, ich mein, das is halt bloß e Frau. Die is halt net so unsterblich. Um den Grad an. Jetzt gehen wir mal die Stromleitungen da hinten nach. Schauen wir mal. Net sprinten. Gehst lieber Surv oder Karma? Da startest mit bissel mehr Gier. Was, was, was? Gehst lieber Surv oder Karma? Mister Patecke, weiß ich net, was du meinst damit. Flo! Werbung! Ich hab letztens den Späßel gefragt, dass ich neue T-Shirts brauch. Er hat mir en Shop gezeigt, hab's aber net gescheit verstanden. Dann hab ich gefragt, Birger wer? Und er, na, Birger wer? Und ich so, Birger wer? Dieser Witz ist definitiv net geklaut worden. Flo, du. Das ist ja kein Witz, Flo. Ist das unser Flo? Ist es der Podcast-Flo, der mir das da grad schickt? Ich weiß nicht. Xavier, sorry. Und Karma Crew Server. Ich weiß nicht, was das bedeutet. Wenn ich jetzt da sag, auf was für einen Server dass ich gehe, dann kann ich mich gleich erschießen gehen. Gasgebiete sind meistens High Loot. Das weiß ich. Deswegen wollt ma aa hin. Ah, das is eh klar. Hauptsache, wir haben den anderen Trottel noch erschossen, das war wichtig. Ich hätt halt gehofft, dass nur der eine ist und dann hat uns halt der andere hinten ins Kreuz eingeschossen. Das, ja, was soll ich machen? Ich hätt net stehen bleiben dürfen. Sag ich dir, was ist. Und nicht gleich wieder schauen und Ding. Ja, learn it the hard way. Learn it the hard way. Zeitverzögerung, da is auch einer von rechts nach links gerannt. Hast schon richtig gesehen. Ja, ja. Ich hab ihn halt bloß noch am Eck gesehen. Und dann frag ich mich, wie er zu mir herkommt. Ich hab die ganze Zeit da oben geschaut. Lange genug. Wie er da herkommt, ohne dass ich ihn seh. Vor allem, die waren zu zweit. Wie haben sie sich da ans Eck geschlichen, ohne dass ich einen von beiden noch einmal kurz seh? Und wie ich in den Turm aufgelaufen bin, bin ich auch nicht lang oben gestanden, dass sie mich sofort sehen. Außerdem haben die einen ganz anderen Winkel von oben. Wenn ich mich hinhock, sehen sie mich normal nicht. Aber naja, it is what it is und darum glaub ich, dass Leute sind, die mich verfolgen. Hey, was haben wir da Schönes gefunden? Eine Holzwand oben. Oh, mehr auf da. Und rein. Gehen wir uns da reinglitschern. Oh, da warten schöne Kisten. Da warten schöne Kisten. Aber das ist mir jetzt wurscht. Haben wir mehr Ortsschädel? Ja, haben wir nicht. Da müssen wir erst die Hauptstraße finden. Aber gut, jetzt ist erst einmal der blanke Überlebenskampf. Fang von vorne an. Es hilft sowieso nicht. Ist eh wurscht. Auf alle Fälle kommt's ins Tagebuch. Ja, einen sauberen Vorschlag haben wir, den nehmen wir gleich einmal mit. Und einen Gockelhahn hab ich auch schon gehört. So, dann tun wir in die Schnellleiste rein. Hab ich gemeint, da hab ich was steppen gehört. Ja, schade, so schnell kann's gehen. Da war Säge, ja, weiß ich schon, ob die brauche ich. Ja! Ja, das ist bloß so ein Sportding, oder? Die kann ja nix. Was hat denn die für Kaliber? Was hast du für Kaliber, Alter? Sind 62 mal 39 Mun mit vier Schuss drin. Alles klärchen. Einmal repetieren. Grüß Gott, haben wir schon wieder equipped. Los geht's. Aber jetzt, die können wir leider nicht. Oh, Scheiße. Hat uns der gesehen? Der scheiß Pfarrer! Du dreckiger Hammi! Das ist ein Vorschlaghammer to the face! Das heißt, wir haben nicht weit weg von der Kirche. Oh, ich hör en Gockelmann. Ich hör en Gockelmann. Herr Kemberger, grüß Gott, ich hätt einen Vorschlag für zwischendurch. Railroads Online ist von meinem Bruder und gibt's auf Steam. Ansonsten Stream geht weiter. Schöne indirekte Werbung, Herr Kemberger. Ich werd's mir anschauen. Ich sag das, was ist, ich werd's mir anschauen. Bin ich gespannt. Und falls dein Bruder Game Designer ist, Dann hätt ich da aa zwo Vorschläge für ihn, die mi sticken taten. Wenn mer grad schon dabei san. So, mir müssen mal looten, Kinder. Bumsuff VR. Was haben wir da? Ein Kombitang. Brauchen wir nicht. Brauchen wir nicht. So schnell kann's gehen. Ich bin mir fast sicher, dass ich so Streams nicht, der Wepper war schon sehr verdächtig. Ja, mei, wie gesagt, man kann es nicht sagen. Das werd ich jetzt ungefähr noch 20 Mal sagen. Man kann es nicht sagen. Aber, oh, da haben wir eine Map. Ingame Map! Map, Map, Map. Haben wir eh nicht weit weg, schau hin. Am MP Lava sind wir. Da sind wir drin, wunderschön. Und wo waren wir? Wir waren da irgendwo. Nein, da. Genau da, wo mein weißer Punkt ist. Ich hoffe, ihr seht's ihn. Rechts von meinem Ohrwaschel. Da, ich bewege ihn ein bissel. Da haben wir grad gestorben. Im Ding. So, Sie stehen hier. Gockelmann! Wo ist der Gockelmann? Da hinten läuft der Spieler. Ah, das war ein Zombie. War ein hellgrüner Zombie. Oh, da ist auch eine Kuh. Dann hauen wir Kuh zusammen. Aber zuerst brauchen wir was zum Zlingen. Wir brauchen ein Messer, wir brauchen Stuff. Und vor allem was zum Essen. Oh, was haben wir da? Was ist das? Jeans Hotpants. Bringt mir einen Scheiß. Wieder mal. Ich bin mir sicher, dass mir da nicht allein sind. Wo ist der Gockel? Steht er. Ich hab halt kein Messer und nix zum Zlingen. Kann man das mit den Fingern? Sheep run in Hotpants. Was haben wir da? Haben wir nix. Außerdem ist die Kuh sowieso viel attraktiver da draußen. Da ist ja gar nix mehr. Ich mein, das wird wahrscheinlich eine von den Hauptstädte da oder die größten Städte da am Anfang sein. Da findest du einen Scheißdreck. Da ist wahrscheinlich alles ausgelootet wie Sau. Oh, Scheiße. Halt zusammen, du Kloppspaten! Oder hab ich da nix dabei? Was haben wir da? Cracker! Very nice, Cracker, very good. Very good, very nice. Skaterhelm. Setzen wir auf, wie ist der beieinander? Demoliert, das gelangt uns. Mit demoliert, so schnell geben wir uns wieder mit demoliert zufrieden, weißt du eh, was ist. Es bringt übrigens nix, an unseren Sterbepunkt zum Laufen. Erstens sind wir ausgelootet. Ah, ist eh klar, wenn da der andere, der wo mich erschossen hat, der ist eh klar, der durchsucht meine Leiche in aller Ruhe. Oh. Die Zombies laufen immer so random, siehst du das? Und da mein ich, hab ich kurz, die verfolgen einen Spieler. Das ist schon dumm, eigentlich. Oder eigentlich gar nicht so dumm von den Entwicklern. Oh, jetzt kriegen wir Hunger. Und ich sag das, was ist jetzt? Jetzt werden wir das erste Mal. Nein, da ist jetzt wahrscheinlich der Wurm drin. Da ist der Wurm drin. Der Wurm ist drinnen. Wir brauchen was zum Fressen. Ob wir wollen oder nicht. Haben wir gestorben? Oh, die Oma. Die Oma hat uns, glaub ich, auch gesehen. Hat uns die Oma jetzt auch gesehen? Auf jetzt! Oma, hast was zum Essen dabei? Na! Fressen wir mal unsere Cracker. Gib Cracker. Cracker. Liegt da was? Da liegt doch was um. Ja, da liegt ein Magazin. Was haben wir noch? Ist mir wurscht, nehmen wir mit. Oh ja, gute Handschuhe. Können wir brauchen. Easy. Oma hat normalerweise wirklich immer Gürtel dabei, das ist richtig springend. Deswegen hab ich mir gedacht, die zünden wir jetzt um. Da ist auch sehr auffällig, dass wirklich alle Gebäude offen sind. Also da jetzt irgendwas finden wie die Cracker, das ist absolut Dusel oder muss halt irgendein Respawn sein von irgendeinem Loot oder Dummling, dass da jeder übersieht. Da ist wieder zu. Das macht überhaupt keinen Sinn. Und da was? Jeanshose. Kappe. Können wir alles nicht fressen, alles nicht. Denk an eventuelle Obstbäume, die können Leben retten. Das stimmt, das stimmt. Hammer mir, jetzt bunkert mer uns amal schnell da eine. Was hammer dann da? A Plane. Ja, Plane hilft uns sehr viel. Jetzt pass auf, mir wissen ja mittlerweile, wo mer san. Meine Russe, ich les glei. Jetzt muss ich erst schnell mal die Lage checken. So, wo san mir? Mir san da irgendwo. Ich dät trotzdem sagen, weiterhin, wo han dann da Obstbäume, Alter? Han das die braune Dinger da, oder was? Na? Braune Dinger, na, generic, na. Wie schauen dann Obstbäume aus? Wie schauen dann Obstbäume aus? Ich hab absolut, ach da, könnten das Obstbäume sein? Na, Farm. Werden die net aa kennzeichnet irgendwie? Na ja, gut. Dann werden mer uns wohl oder übel. Ah, weißt du, was mer aa mal schnell machen müssen? Plus eins leider. Ah, nochmal Press F für Gibran! Innen, außen! Die war einfach umgebungssexuell, die Gute. Und Richtung Polizei gibt's oft guten Loot. Ich weiß, aber ich weiß jetzt grad net einmal, in was für eine Richtung dass ich überhaupt geh. Ich glaub, das da is nördlich. Glaub ich. Schauen mer da mal um. Ja, da san alle Türen off. Wir haben Schweinehunger. Wo ist ein Messer? Ein Messer der, oh, unbekannte Konserve! Wie kommen die, das ist ja schon mal ebbes, aber wie machen wir die auf? Wir brauchen irgendwie ein Messer oder irgendwas. Ich glaub, mit dem Vorschlaghammer kann man's auch aufmachen, aber dann geht die Hälfte kaputt. Befürchte ich. Ich mag jetzt einfach nur noch so wenig laufen, wie es irgendwie geht. Oh, geile Russen-Jogginghosen. Russe des Vertrauens. Wenn du Shift gedrückt hältst, schlägst du fester und den Gegner kannst du umboxen und so mitnehmen, bis du ein Messer findest. Oder Säge. Bei der Kuh geht das nicht. Und da liegt was zum Essen. Das sind ein paar kleine Tipps, die helfen, die helfen. Die helfen. Dann holen wir uns, wir müssen eh in die andere Richtung, also dass wir uns wieder Richtung Süden bewegen, so schnell wie es geht. Der Dark Sky. Auf den Ofen! Hab schon gefunden! Ich baller zwar schon ein! Feinstes Mett. Was haben wir denn überhaupt gefunden? Leberpastete! Feinstes Mett! Feinstes Mett! Nicht die Konserve essen, da wirst krank. Vielleicht ist es ein Hundsfutter. Weiß ich nicht. Ja gut, bevor wir verrecken, können wir so vielleicht. Oh, eine Säge. Eine Säge! So. Liebste Kuh, ich glaub, jetzt geht's da an den Mu. Im Norden steht nicht die Sonne. Du, ich hab doch keine Ahnung, wo die Sonne steht, das ist ja mir wurscht. Aber das da hinten schaut aus wie Obstbaum. Immer die so komisch eizeichnet sind mit so einem leichten Zaun da einfach. Oh, da hat jemand was hergeschnitten, glaub ich. Nein, da nicht. In Richtung Sonne muss mittlerweile Süden sein. Bin ich mir jetzt nicht so hundertprozentig sicher, gell? Da läuft auf alle Fälle der orange Zombie-Mann umeinander. Und das da kann ein Obstbaum sein. Oder? Das sind doch hundertprozentig Obstbaum. Wie findet man da jetzt am besten was? Vielleicht auch mal so ein kleiner Survival-Tipp für alle, die. Wie viele Leute haben mich da herin schon mit DayZ angesteckt? Ich möcht's gar nicht wissen. Obstbäume retten Leben. Ich weiß das. Und wir haben es eigentlich bis jetzt immer geschafft, dass wir überleben. Und grad noch was zum Essen finden und irgendwann haben wir, wie nennen wir die Zeit totgeschlagen und da haben wir der uns einholenden Hungerszeit haben wir davongelaufen und haben es dann irgendwann geschafft. Livonia gibt's keine Obstbäume. Aha. Haben wir schon soweit? In diese Richtung her, ihr Kuh. Und der wird jetzt in den Kopf geschossen! Buku! Du kriegst eine Kugel zwischen die Augen! Das wird nicht helfen. Die ist zwar demoliert, aber das wird nicht helfen. Ich brauch dein Fleisch! Und dann ist die Frage, wie wir einen Baum hier schneiden. Ah, wir haben ja eine Säge. Kann man mit der Säge einen Baum umhauen? Dass wir das, warte mal. Einsammeln, dunkle Rinde. Jawohl, dann können wir Feuer machen. Das hört sich doch alles schon wieder zu gut an. Haben wir schon wieder geschafft. Wir haben es schon wieder geschafft. Außer wir locken jetzt natürlich die ganze Welt an mit unserem Schuss. Da bin ich mir fast sicher. Komische Welt, in der es kein Obst gibt. Stimmt. Stimmt. Wieso muht denn die Kuh jetzt nimmer? Bei die Heuballen kennen Schwammerl spawnen, schau hi, das hab ich ach net gewusst. Verdammt, wo is denn die scheiß Kuh jetzt hi? Und krebsen zwo Zombies um. Oh, da hat einer en Rucksack, kann das sei? Ah, da hat einer en großen Rucksack, aber die han zu zweit. Ich mag mich jetzt net nochmal schlagen lassen eigentlich. Wo is die verdammte Kuh? Da is a Zombie in die Stein drin. Mann, muh, Kuh, du musst einmal muhen! Muh. Hat se einer umgebracht vielleicht? Keine Ahnung. Was haben wir da drin? Des. Ein Mützel. Ein Mützel! In Livonia gibt's kein Obst, das is schon komisch. Ja, da vorne is! Ich kann zeigen, ich hab hier fette Scheißen entdeckt! Es is bloß blöd, wenn mir jetzt da en Schuss abgeben, kommt wahrscheinlich die ganze Zombie-Heerschaft und möcht uns essen. Ja, ich hab die schon gesehen. Mann, muh, Kuh, es tut mir so leid. Es tut mir so leid. Bitte net! Bitte, liebe Kuh! Es tut mir so leid, aber ich muss dir ins Gesicht schießen, bevor ich verhungert. Ah! Ah! Willst mich verarschen, oder was? Glaub ich's aber. Hoppala! Weiß ich net, is der erste Schuss daneben gegangen? Ich weiß net! Ich triff Sachen net, die sich net bewegen. So, ich muss jetzt legen. Halten und vierteln. Es tut mir so leid. Wall, wall. Wall. Ah! Ah! Das is gar kei Kuh gewesen. Ja, wer weiß, als was er sich desinfiziert, hätt ich schon fast gesagt. Identifiziert, ich weiß es nicht. Is mir wurscht. Ich versprich dir, deine Gackerl werden benutzt. Oh, leck, Alter, gibt der Kuh viel Zeug. Mei, wenn mer wenigstens e Jacken oder Hosen oder irgendwas. Tu die Konserven weg. Schund. Tu den Scheiß weg, das Magazin. Lass ma aus. Kann man sich aus der Kuhhaut was bauen? Eins, zwei. Kriegen wir da irgendwie mehr hin? Nicht wirklich, gell? Magazin schmeißen wir weg. Machen wir so. Ah, is das schad drum. Kruzifix. Aus dem Knochen kann man ein Messer herstellen. Knochen. Nehmen wir mal. Kombinieren. Improvisierte Angel, Angelhaken, Freunde der Sonne. Machst du mal einen Angelhaken? Mal rundum schauen, nicht, dass sich wieder irgendeiner anschleicht und unseren Arsch haut. Angelhaken kann man bauen. Was kann man noch bauen? Knochenmesser herstellen. Ah, jetzt ist die Säge kaputt. Muss ich schauen. Ist die komplett kaputt? Na, die ist demoliert. Da haben wir ein Knochenmesser und einen Fischerhagel haben wir. Und mit Stock und Fell ein Rucksack. Mit Stock und Fell ein Rucksack. Pass auf. Den wir sofort austesten. Gib mal langen Stock. Wir haben ja schon noch so gut benannt, das überleben wir schon noch. Außerdem brauchen wir eh Rinde und was weiß ich was alles. Tu mal, machen wir mal so. Das Kuhfell droppen wir da her. Dunkle Rinde. Und, ja, und jetzt ist kaputt, oder? Ja, ruiniert. Super. Jetzt ist die Frage, können wir einsammeln dunkle Rinde? Nein, ich möchte Stauern nieder. Langer Stock, jawohl. Wenn's ist, dann müssen wir uns halt noch ein Messer bauen. Gibst mir mal einen langen Stock. Und das Ding? Nein, das gelangt nicht. Was brauchen wir noch dazu? Brauchen wir da noch was dazu? Haben wir die Kuh erschossen? Wo liegt denn das ganze Klump? Haben wir so weiter. Da liegt's. Nehmen wir mal noch Gedärme mit. Gedärme tauschen. Musst du mol en Stock da hielegen. Musst du mol Gedärme essen. Na, die kann ich, wieso soll ich denn die essen? Bist du behindert? Was kann man da? Seil herstellen. Ah, ja! Wie gut, jetzt bauen wir uns aus der Kuh, bauen wir einen Rucksack. Ah, nimm ich mit. Wie hat die Kuh geheißen? Olaf. Ein Seil. Hä? Ein Stecker wieder. Wie groß sind denn die Knochen? Vier. Machen wir so. Dann nehmen wir natürlich auch 10 von 10 mit. Die Zenzi. Zenzi ist ein schöner Name für eine Kuh. Jetzt dürfen wir uns aber schicken, weil sonst wird's wirklich eng. Der Stierli. So, ich brauch das Rezept bitte für den Rucksack. Brauchen wir kurze Steckern oder wie läuft das? Mach kleine Stücke aus dem Stock für den Holzstock. Okay. Ja, kann ich nicht. Fuck, weil das Messer ruiniert ist. Nehmen wir mal Knochen. Das werfen wir da hin. Kann man das Messer? Ja, man kann ein Knochenmesser einfach so herstellen. Einfach aus die Knochen, einfach so. Sehr gut, sehr gut. Fell plus Seil ist gleich Tasche plus drei kurzer Stock, Rucksack. Ah ja, das wollte ich wissen. Jetzt pass auf. Jetzt machen wir Fell plus Seil. Ja, und das geht nicht. Warum geht das nicht? Das ist makellos, das ist abgenutzt. Das funktioniert nicht. Fell plus Seil ist gleich Tasche plus drei kurzer Stock ist gleich Rucksack. Haut plus Seil plus Stecker. Haut plus Seil. Tauschen. Kann man, improvisierte Angel kann ich herstellen. Dann brauch ich aber erstmal kurze Dinger, habt ihr gesagt. Machen wir auf. Jetzt machen wir nicht schärfen, aufteilen. Das Rezept geht nur mit Wildschweinpelz. Das ist ja totaler Kass. Sind wir uns da sicher? Machen wir so. Können wir mal das Fell dazu kombinieren. Das geht nicht. Dann wir die Steckern wieder hin. Und mit Seil geht nicht. Muss die Haut erst nicht gegerbt werden? Ich glaub nicht, Kuhfell. Kann zur Weiterverarbeitung gegerbt werden. Scheiße. Dann werden wir uns wohl oder übel noch zwei Messer machen. Kuhleder gerben, Lederrucksack. Ja, wie gerbt man den? Haben wir auch noch nie gemacht. Wieder was Neues. Muss die Haut nicht erst gegerbt. Du musst erst das Fell gerben mit Dünger. Ja, bis ich da jetzt einen Dünger find, dabei geht die Welt unter. So, jetzt gibst mir mal meine zwei Messer mit. Da, Munition kann ich nicht fressen, die helfen mir jetzt einen Scheißdreck. Noch ein Messer. Seil. Was haben wir da denn? Jetzt pass auf. Bauen wir eine Angel. Ah, was? Ein Zaunset? Ich brauch kein Zaunset, ich brauch einen langen Stecker, du Mongo. So, nicht nur ein langer Stecker, gib mir einen langen Stecker. Langer Stecker! Langer Stecker, gib! Einsammeln, langer Stock. Und falls wir einen Dünger finden, kommen wir daher wieder zurück. Aber ich fürchte halt, dass das nix wird. So, hoppala, langer Stock plus Seil. Eine Angel, Angelhaken ohne. Und dann gehen wir fischen. So schaut's nämlich aus. Scheiß auf die Kuh. War gar keine Kuh, das war der Stierli. Jetzt müssen wir dann erstmal braten gehen. So schaut's aus. Angelrute in die Hand nehmen, Hagel ohne. Und dann kann man die noch irgendwo. Ah, die ist so groß, gell. Fuck! Ja gut, nehmen wir's dabei mal noch mit, falls wir was finden. Jetzt müssen wir. Was denn da jetzt so, du? Ach, da schießt schon wieder jemand. Da schießt schon wieder jemand. Kruzifix. Kruzifix. Und krank bin ich auch. Von was bin ich denn jetzt krank? Oh Gott, es geht bergab. Gibran! Tu die Angel weg! Tu die Gatt weg! Du musst da hinten noch was essen! Du Rindviech! Helle Rinde, einsammeln. Krank, weil kalt. Ja, kann auch sein. Wir haben ja nix gefunden. So, zweimal Rinde. Wir haben auch nix zum Anzünden. Oh Gott, wir haben auch nix zum Anzünden. Wie ist denn das gleich wieder gegangen? Kann man den nicht anspitzen oder irgendeinen Scheiß? Oh Gott, im Himmel drin. Wir fressen jetzt dann gleich das Kuhsteak, fressen wir jetzt gleich roh. Das Fett hab ich einfach geschissen auf das scheiß Fett. Irgendwie kann man sich doch so ein improvisiertes Feuer. In der Richtung wird auf alle Fälle geschossen, das ist nicht gut für uns. Kinder, das ist nicht gut für uns. Müssen wir wieder irgendwie in die Stadt rein, aber es geht bergab. Sheep Run! Quer nachladn? Haben wir das noch nicht nachrepetiert? Ich glaub schon. Jetzt haben wir's nachrepetiert. Wir haben noch zwei Schuss. Seht ihr nicht, aber wir haben noch zwei Schuss. Mach im Haus ein Feuer. Ja, Robby, das ist nicht so einfach. Kann man nicht irgendwie aus kurze Stecker ein Feuerding? Du hättest in die Kirche gehen sollen, beten hätt bestimmt geholfen. Rind geht zumindest in Real Life roh ohne Probleme. Das stimmt. Seit wann können denn Türen verschlossen sein? Was zur Hölle? Jetzt liegt da einfach eine Schrotflinte. Oder was ist denn das? Auch wieder ein scharfes Gewehr eigentlich. Reifenreparaturset, das kann ich nicht essen. Wir müssen in die Häuser und beten, das hilft nicht. Du brauchst dunkle Rinde. Wieso brauch ich dunkle Rinde? Ich hab helle Rinde. Das muss auch gelangen. Ein großes Stück helle Rinde, nützlich als Zunder, färbt Wasser, wenn man sie darin einweicht. Was? Kann man da draus was bauen? Ne. Kann man nicht einsammeln. Kurzer Stock. Gib mir mal einen kurzen Stecker mit. Man muss doch irgendwie, hat man doch so ein Anzündding bauen können, ein improvisiertes. Gib mal her. Kurzer Stock. Demoliert, kombinieren. Ja. Oh, nee, warum? Am langen Stock, den kann ich anspitzen. Rinde plus Stock ist gleich Feuerbohrer. Lagerfeuer. Feuerbohrer! Ja! Kriegen wir schon, kriegen wir schon. Leute, wir sterben nicht. Wir sterben nicht. Nix da. Haben wir noch keine Zeit zum Sterben. Haben wir noch keine Zeit zum Sterben. Was haben wir da? Wir brauchen aber auch irgendwie einen langen Stecker, den wo wir anzünden können. Haben wir noch ein Messer? Demoliert? Ja. Tauschen. Ja. Einsammeln, kurzer Stock. Weißt du was, dazu sollte man vielleicht das Messer weglegen, sonst geht das nämlich auch noch kaputt. Den kann man nämlich auch einfach so einsammeln. Hat er jetzt seinen Feuerbohrer liegen lassen? Mann, wieso fällt denn der auch am Boden ab? Was ist denn das für eine Behinderung? Muss ich nochmal zurückgehen? Entschuldigung. Feuerbohrer, wo? Ich bin ein bissel in Hektik. Ich bin ein bissel in Hektik, Leute. Hektik! Wo war denn die Stange? Fuck! Fuck, mein Feuerbohrer, wo? Der war da in die Stange, glaub ich, drin. Da hab ich ihn rausgezogen. Wo ist er? Verdammt, da muss ich noch einen bauen. God damn it! Oder liegt er da rechts? Ich weiß nicht! Feuerbohrer! Nein, geht nimmer! Kombinieren! Was ist denn jetzt das da? Helle Rinde, farbenfroher Himmel, was? Kombinieren. Nicht Lagerfeuer herstellen. Feuerbohrer! Hab ich jetzt ein Lagerfeuer hergestellt? Oh Gott! Verdammt! Da liegt er! Da, jetzt brauchen wir noch ein paar Stecker. Ein paar Stecker noch zum Ankenden. Ein paar Stecker zum Ankenden! Wir machen übrigens kein Lagerfeuer. Nix Lagerfeuer, wir gehen in eine Bude rein und machen die sauber am Ofen. So, Stecker. Boah, leck, wir haben schon wieder was in die Stange verloren. Ist euch das überhaupt aufgefallen? Franz, die haben übersehen! Monsterkackerl! So, vier Stecker müssen gelangen. Nein, einer geht noch. Einen Stecker nehmen wir noch mit. Ja Gott, werden wir krank. Nein. Es geht so rapide, jetzt weiß ich, wie sich die Leute fühlen. Na, das kriegen wir schon. Ah, haben wir schon wieder. Da vorne ist ein Haus und da machen wir uns jetzt was drin. Wo ist denn unsere Kuh? Vielleicht können wir mehr Steaks braten. Nein, das hilft uns auch einen Scheiß. Oh, die haben warm, gell? Das hilft uns schon auch. Ah, gehen wir. Komm, gehen wir. Da was drin? Irgendwelche scheiß Samen drin. Oh, leck, jetzt hab ich gemeint, da ist der Zombie-Sepp. Hauen braucht uns der nicht ein. Lauf woanders hin, komm. Lauf woanders hin. Da, mach die Bude zu. Mach die Bude zu! Zombie-Sepp soll draußen bleiben. Oh, jetzt wird's schon verschwommen. Was haben wir da? Oh, Schanker! Ist das, glaub ich, um das auf für dieses Bier. Oh ja, was am besten! So, mal Feuer, Feuer. Kann man doch kein Feuer machen da drin. Okay, wir müssen was essen. Öffnen. Jetzt geht's dahin, oder? Jetzt geht dahin, aber wir überleben. Das ist der Sheep Run, der zweite. Aktueller Status innen. Birgi, ich hab's dir gesagt, dass du was liegen lässt. Stimmt, du hast es heraufbeschworen, du bist schuld. Was liegt da? Munition, die kann man nicht fressen. Kruzifix, im anderen Char hätt ma alles gehabt. So, wir brauchen ein Haus mit fucking Kamin. Da hinten seh ich einen Kamin. Da hinten seh ich einen Kamin. Los, ah, da drin ist auch ein Kamin. Das glaub ich. Was ist da? Nein, nicht. Nein! Du Göttin! Hab nicht einen Hit abgekriegt. Absolutes Pro-Gaming! Wenn man langsam rückwärts geht, dann hauen sie einem daneben am Anfang. Das ist gut für uns. So, wir schleichen uns jetzt da in die Bude rein. Da krebst nämlich schon wieder Doma umeinander, aber die hat auch nichts dabei. Mach die Tür auf. Mach die Tür zu. Mach die Tür auf. Ja, jetzt liegt natürlich ein Schuhrback umeinander, das ist eh ganz klar. Verdammt, das ist auch das falsche. Das ist das falsche Haus. Nicht gut, nicht gut. So ein Gebäude hat einen Ofen. Verdammt. Iss die Pastete. Ich hab die Pastete schon gegessen. Ich kann meine Munition fressen und alles ist voll Zombies da. Da ist alles voll Zombies. Verdammt! Jetzt brauchen wir bloß noch ein Gebäude mit einem Ofen. Ist da ein Ofen drin? Da hat auch einen Rucksack dabei, der Zombie. Ist da ein Ofen drin? Im Ofen. Ah, doch, da. Wieso geht denn der nicht? Wieso geht denn der nicht? Wir brauchen mal schon so eine Holzcabin. So eine Wooden Cabin. Da. Der Gockelmann schreit auch immer noch. Stecker rein, die Ofen gehen schon. Lagerfeuer rein in den Ofen. Wie? Ich muss doch da normalerweise, wird mir doch da automatisch angezeigt, dass da ein Ofen wäre. Du kannst bloß ein Lagerfeuer machen. Dann mach ich ein Lager... Oh shit. Das Problem löst der Zukunftsbirger. So, tauschen. Lagerfeuer machen. Lagerfeuer. Nein, wie kann ich denn ein Lagerfeuer machen? Da war ein Thunfischdosen drin! Ja, I see this as an absolute win! Hau dir die Thunfischdose hinter die Kiemen, Bruder! Ah, das Bettel wird schon verschwommen. Jetzt müssen wir die Zombies da draußen schlagen, es hilft uns nichts. Oh, haben sie sich wieder beruhigt. Wir brauchen noch Rinde. Kinder, wir brauchen Rinde. Sneaky Pig. Mach halt erst das Feuer. Wie denn ohne Rinde? Ihr klappt. Bruder muss groß. Kriegst du sofort noch auf den Deez auf, du Wichser. Ich brauch erst Rinde, Leit! Rinde! Nix langer Stock! Rinde, du Spacken! Eins. Zwei Rinde. Zwei Rinde wo? Zwei Rinde da. So, Knochenmesser kaputt. Knochenmesser kaputt. Rinde. Und was brauch ich noch? Kurzer Stock. Lagerfeuer herstellen. Was machen wir jetzt da drin? Wie narrisch! Ah! Au! Ja, Arschlöcher! Gib mir den Rucksack. Na, da ist noch einer. Ich muss ihn da schlagen, vielleicht hat er was zum Essen. Au! Du Arschloch! Ja, die Mütze! So, jetzt mach die Bude zu, jetzt ist eh schon wurscht. So, jetzt pass auf. Lagerfeuer herstellen. Lagerfeuer tauschen. Was ist mit dem Rucksack? Bist du geistig völlig verwirrt? Du das da einilegen. In den Rucksack. Warum tu denn den Rucksack aber in den anderen Rucksack ei? Spui! Du bist 10 Jahre alt! What the fuck are you doing? Ach, der ist kaputt, muss mir jemand sagen, Alter, was, ich hab gar nix gesehen. Kombinieren. Lagerfeuer. Was kann man sonst noch? Feuerbohrer, Lagerfeuer. Mach Lagerfeuer jetzt da drin. Platzieren. Lagerfeuer. So. Steckern. Treibstoff. Upgrade. Anzündholz. Lagerfeuer. Räuchern. Räuchern will ich. Räuchern, eins, zwei, drei, vier. Wie kann ich das jetzt anzünden? Anzünden. Ich bin mir nicht sicher, ob das so hinhaut. Was hab ich denn da jetzt da? Warum liegt denn jetzt da ein Haufen Stecker da umeinander? Ist jetzt gegangen? Ja! Fucking finally! Wo ist jetzt? Hä? Da ist, oh Gott. Ja, es wird warm, um Himmels Willen, Alter, ich flipp noch. Na, Treibstoff müssen die stecken. Wo ist Treibstoff? Ich mein, oh ja, wo haben wir überhaupt? Wir haben da herunten. Das müssen wir außer da. Das müssen wir außer da. Und dann tun wir das so zusammen. Und dann nehmen wir das da so rein. Easy. Außerdem geht's schon hin. Da sind jetzt zwei Feuer. Ich weiß nicht, was das soll. Das ist vorher nicht gegangen. Leck mir am Arsch! Sitzt ins Feuer, da wird's schön warm. Was tun wir jetzt mit dem Scheiß da? Tu mal den Rucksack her. Gib mir mal den Rucksack. Schmeißen wir den in den See hinten, weil das ja wohl ein totaler Kalter ist da. Der bringt mich bloß durcheinander. Ja, mir hust mir, ich hab schon. Sag mal, ey, was für Lagerfeuer ist denn jetzt da was? Ich kapier's nicht, das ist mir wurscht. Gib mir die Rindersteaks jetzt. Du hast kein Fett fürs Räuchern. Nimmst du zum Räuchern Fett her, du Ahnungsloser? Kartoffelpuffer, merci für den Euro. Nimm den Stock in die Hand und geh zum Ofen. Da kommt dann ein Symbol. Tja, das hätt ich wissen müssen. Egal, hab's hingekriegt oder nicht? Easy. Was ist das da? Lagerfeuer, Lagerfeuer. Wir haben jetzt zwei Lagerfeuer. Egal. Da, tu mir aufwärmen. Sauber aufwärmen. Sehr schön. Unsere Kleidungsstücke beschädigt, beschädigt, Schuhranzen beschädigt. Wir sind mal so fertig, Alter. Wir sind mal ganz am Boden. Der schee braun innen, außen, oben, unten. Oh, jetzt müssen wir ein bisschen weggehen. Hammer. Jetzt wird einmal geräuchert, wie lang dauert denn das? Wenn's du jetzt isst, speibst du erst einmal deppert. Das ist mir wurscht. Zwei Lagerfeuer, größer als ein Lagerfeuer. Mister Juxi, du hast das verstanden. Wie spät ist's bitte? Willst du mich komplett trollen? Bist du komplett behindert? Das kann man so nicht stehen lassen, Alter. Das ist so. Ja! Geräucherts, ein geräuchert. Mir isst man natürlich nicht viel. Ja? Eigentlich sollt man sogar noch zur Kuh ausseroasen und sollt man einen Rest holen. Jetzt hauen wir uns einmal ein Viertels rein. Ein Viertels. Damit nichts passiert. Ah. Machen wir so. Zack. Das muss erst einmal gelangen. Jetzt gehen wir wieder aufs Feld runter. Jetzt regent's halt auch noch. Mein Kruzifix, Leute, das ist wirklich unfassbar. Ja, unfassbar. Da gibt's so eine Schlägerei! Ist da hinten das Kuhfeld. Jetzt sackelt ma den restlichen Scheiß ein und dann gehen wir wieder da rein und dann wärmen wir uns auf. Und dann wird's wo. Oh, da liegt der Tote. Haben wir den erschlagen? Haben wir den erschlagen? Sind wir überhaupt ansatzweise richtig in die richtige Richtung? Ich glaub, da hinten hab ich dann die Kuh gesehen. Da haben wir's erschossen und jetzt sackelt ma die restlichen Dinger ein und dann sitzen wir uns wieder vor die Kache. Vor die Kache. Ja, irgendwo da. Ja, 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 mir san schon richtig. San mir schon richtig und irgendwo da in die Kuh eingeschossen. Hoffentlich is das Zeig noch net despawned. Ja, das is cool. Ja! Ja, Mann! Gib den Scheiß her! Na, Gitarren brauchen mir net. Da, das Fett nemm ich aa mit, damit die Oide sei Ruh hat. Machen mir so, machen mir so, machen mir so und dann. Easy! Alter. So, Alter. So, ab nach Hause. Tu den Hammer weg! So, ab mit unserer Bude! Oh Gott, das duscht wie Flack! Das Beutel wird schon voll verschwommen! Verdammte Scheiße! Das war wieder haarscharf! Haarscharf war das schon wieder, aber jetzt find ich unsere Bude wahrscheinlich nimmer. Kruzifix. Is das unsere Bude? Is das die gute Bude? Weiß ich net. Ich weiß net! Wo lichtelt's denn außer? Da, oder? Ja, da is der Rauch! Schnell rein! Schnell! Schnell! Volle Kanone! Hinter uns machen mir die Bude einfach zu! Ah, da kommt schon wieder einer! Schnell, mach zu! Haben wir schon wieder da. Jawohl! Ab zum Räuchern! Räuchern halt übrigens länger. So, und das können wir kochen. Fett. Blub. Ja, das liegt sogar dann drin, schau hin. Sieht man dann sogar. Haben sie sich schon was ausdenkt. Der Bonsai 89 schreibt krank. Mehr Steckern? Wie viele Steckern haben wir da? Noch zwei drin, das langt da überall hin. Wir haben ja eh bloß noch zwei Kuhdinger. Mehr kriegen wir eh net zusammen. So, das sitzen wir jetzt aus, das sagt ich. Oh, da is uns zwarm. Da is uns zwarm, gehen wir ein bissel weg, gehen wir ein bissel weg vom Ofen. Schauen wir ein wenig aus dem Fenster aus. Da schauen wir der Oma ein wenig zu. Da schau hin. Oma! Oma! Geht der Wind ein wenig streng da draußen? Wo möchtest denn du, was tust denn jetzt da im Eck hinten? Das weiß kein Mensch, gell? Das weiß nicht einmal selber. Ja, gut. So, was haben wir jetzt da alles? Was ist denn das da? Noch ein Feuer. Ja, net reinhusten jetzt da. Oh, die sind schon fertig. Fett ist fertig. Fleisch. Das kalte Fleisch tun wir in den Rucksack und das warme tun wir ins T-Shirt, dann wird uns nämlich auch warm. Und wir müssen jetzt wieder ein bissel was essen. Ein bissel was müssen wir essen, weil's nicht hilft. Wieder so ein Viertel. Passt. Nein, wir sind nicht gut beieinander. Ich sag das, wie's ist, wir sind nicht gut beieinander, aber Essen und Trinken geht nach oben. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Haben wir noch was zum Kochen? Ja, tatsächlich haben wir noch was zum Kochen. Wo ist denn jetzt das Fett hin verschwunden? Da ist das Fett. Das Fett lege ich wieder zum Kochen dazu, glaub ich. So irgendwie haut das hin, weil sonst brennt's Fleisch einfach an. Das weiß ich. Dann tun wir die Rinden da wieder aus, dann ist nämlich das eine Lagerfeuer nämlich auch weg. Und die Rinde können wir, die nehmen wir, die behalten wir uns. Behalten wir uns die Rinde, können wir noch brauchen. Jawohl, geräuchert. Geräuchert. Geräuchert, jetzt räuchert man noch eins. Wir überhitzen wir schon wieder. Fett ist fertig. Das Fett muss ich noch drin lassen. Oder muss ich nicht? Oh, das ist gebacken. Das ist schon fast so gut wie kaputt, oder? Ja, dann müssen wir das Fett raus tun und dann räuchert man beide Stücke Fleisch, die wir noch haben. Und dann müssen wir uns noch irgendwie orientieren, wo zur verfickten Hölle wir sind. Das kommt ja auch noch dazu. Kruzenalfeuer nochmal. Jetzt pass einmal Obacht. Ich kann's überhaupt nicht sagen. Also wir haben auf alle Fälle in derer Stadt da. Aber wo in derer Stadt? Aeroflex! Ich hab so viele Donations übersehen, ich muss so viele Donations. Ich war ein bissel im Stress, ich weiß nicht, ob du's gesehen hast. Ich hab keine Ahnung, wo wir da sind. Beim Kuhspawn. Ja, da haben mehrere. Da ist da einer. Da einer, da einer. Ja, aber es kann die Seiten da vielleicht sein, da herum vielleicht irgendwo. Da ist nämlich dann das Waldstückel und da dann die Kuh. Ja, ich weiß nicht. Ich weiß nicht. So, darf man auf keinen Fall, keinen Fall das Fleisch übersehen. Mir wärmen uns da sauber auf. Mir dürfen mal ein Gewand finden. Weil mir oberhalb, ich glaub auch, dass mir oberhalb vom Fluss sind. Sag ich dir, wie's ist. Jetzt wart einmal. Ja, ich muss mein Stream Deck unbedingt umbauen, weil ich jetzt mal hin und her schalt. Ich glaub auch, dass mir oberhalb sind. Also oberhalb vom Fluss sind. Irgendwo da, das kann schon die. Nein, da sind mir nicht, weil die große Halle hab ich noch gar nicht gesehen. Ah, da warten lauter Jägerhütten. Ah, da müssen mir hin. Da müssen mir hin. Nein, jetzt ist das Lagerfeuer ausgegangen. Aber die haben noch. Ah, scheiße. Ja gut, jetzt ist das Lagerfeuer ausgegangen, dann haben mir Pech gehabt. Dann haben mir Pech gehabt. Gondel, dir mal ein Viertel Steak rein, damit Wasser wieder ein bissel in die Höhe geht. Haben mir nass? Wir haben feucht. Oh, oh, Map, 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 das Feuer ist leider ausgegangen. Ja? Freunde der Sonne. Schauen mir nicht gut aus? Freunde der Sonne, mir schauen nicht gut aus. Muss ich eine Donation? Aeroflex. Habe die Ehre! Endlich der Rise of Gibran! Mir haben schon einmal gestorben. Prost auf die! PS, der Schuppenschorsch ist leider tot. Wenn's kurz mit der Trompeten für den Schorschi spielen kannst. Ich brauch halt unbedingt so eine Trompeten, wo ich Töne spielen kann. Das geht mit dem Ding nicht, das halt ich für ein Gerücht. Für den Schuppenschorsch. Kartoffelpuffer, merci für den Euro. Wenn du das Fleisch zum Kochen legst, bekommst du auch Wasser dazu. Räucher geht nur Essen hoch. Scheiße. Nimm den Stock in die Hand und geh zum Ofen, da kommt ein Symbol. Das hab ich noch. Hoppala, das hab ich noch gelesen. Du hattest doch eine Karte mitten in der Stadt, das stimmt, aber da draußen duscht's jetzt und dann wären wir erst recht krank. Dann wären mir erst recht krank. Die Steaks werden langsam nämlich auch wieder kühler. Wie kann man eigentlich von selber wieder gesund werden, ohne dass man was tut? Ja, mir essen mal so ein bissel. Ich glaub, dann ist wahrscheinlich auch gescheiter, wenn das Essen zumindest immer weiß ist. Am besten natürlich ganz voll, aber das werden wir uns nicht leisten können. Tja, Freunde der Sonne. Ich weiß jetzt auch nicht, was ich da davon halten soll. Jetzt sitzen wir da drin fest, ich kann nicht rausgehen, weil wir nur patschnass werden. Weil wir nur patschnass werden. Und ich hab keine Ahnung, wo wir sind. Und jetzt schauen wir mal in die Bude auf, da waren wir, glaub ich, auch noch nicht. Ah ja. Ja. Und in diesem Sinne. Warte mal. Gibran müde. Gibran schlafen. What a fucking trip. Ich hab gemeint, ich spinn, wie ich jetzt vorher grad auf die Uhr geschaut hab, und es war 10. An alle, die vielleicht neu sind im Stream, meine Streams enden in der Regel so um 10, kurz nach 10. Ich werd mich da jetzt ausloggen. So schnell geht's. Achtung! Meine Damen und Herren, ich bitte um einen Vierfach-F für den Gibran momentan innen den Zweiten. Holy shit! Wie schnell hat jetzt die 2 Stunden vergangen? Möchtest du mich total verarschen, oder was ist denn jetzt eigentlich kaputt? Das hab ich jetzt wirklich nicht verstanden. Das hab ich jetzt nicht damit, ich hab eigentlich gemeint, wenn ich da jetzt auf die Uhr schau, dann ist es irgendwie 9, kurz nach 9 oder sonst irgendwas. Ich liebe dieses Spiel. Auch wenn wir jetzt heut gestorben sind. Wie gesagt, wir haben nicht lang umeinander düdelt. Recap. Wir müssen unser Tagebuch schreiben, Kinder. Ja, wir haben noch nicht fertig. Stream ist noch nicht gar. Ja? So nicht, Freunde der Sonne. So! Was ist passiert? Was ist passiert? Da haben wir gestartet, das haben wir uns am Anfang schon angeschaut, das war Stream Nummer 1. Da haben wir einen erschossen, die Stadt durchgelootet. So, dann waren wir Login. Dann haben wir da ausgeloggt und haben wir uns wieder eingeloggt. Was wir da jetzt schnell tun, da schreiben wir Stream 2 hin. Das glaub ich, ist verständlicher. Machen wir so. Warum kann ich jetzt da nix? Ah, da muss ich da runtergehen. So, jetzt halt. Dann machen wir blub. Da hab ich mich letztes Mal schon aufgeregt, dass das nicht gscheit geht. Login Nummer 1. Oder mache mer, ja, Login 1. Na, Login 2. So, dann, jetzt wird en Stricherl zeichnet. Dann sin mer da losgelaufen und den Feldweg da entlang, ich mach ein bissel kleiner, ich hoff, ihr seht's was, ja. Muss bloß ein bissel in der Mitte aufpassen, hammer da vierer gegangen zum Auto und hammer die zwei Jägerhütten. Ja, da waren die zwei Jägerhütten. Da is nicht viel passiert. Dann sin mer wieder zurück aus. Dann sin mer in die Stadt um, in die erste. Hammer da ein bissel durchgelootet nach Adamov. Ich mach jetzt da einfach einmal so, als wart mer da, das geht halt nicht gscheit. Als wart mer da durch die Stadt durch. So, so, so. Dann hammer die grob durchgelootet, dann sin mer da oben in das kleine Gebiet da rein. Dann in das Militärding, da hammer Waffen gefunden, die hammer zlegt und weggeworfen. Dann sin mer da einer, da einer, dann derer Straß noch. Das mach ich jetzt einigermaßen genau. Und ab da is dann losgegangen. Hammer uns da aufgeschlichen. Ich glaub, in derer Stauern da, in irgendeiner von denen Stauern hammer uns prepared. Und dann sin mer da einer. Zack. Zack. Dann hammer in den Turm. Genau da. Das is genau, oh, wart einmal. Hammer in den Turm da einer und ich hab da vorne an der Spitzen eppern gesehen. Dann bin ich oben. Jedes Mal, wenn ich da reinklick, kommt diese scheiß Nachricht. Oben und da hammer gestorben. Genau da an dem Eck. Sin mer leider, wurden wir leider gecancelt. Ich möcht gern da einer markieren. Geht nur da. Hilft nicht. Tod Nummer 1. Ich kann leider nicht, näher dran kann ich's nicht machen. So, und dann, damit is, das war eine kurze Reise, Kinder. Das war eine sehr kurze Reise. Login 2, blub, da auf, da oben, blub. So, und beim nächsten Mal müssen wir außerfinden, wo wir jetzt sind. Wir haben auf alle Fälle da irgendwo, ich glaube da. Ich glaube da. Das müssen wir dann beim nächsten Mal komplett. Du hast aber auch einen, das stimmt. Ich hab auch jemanden erschossen. Ist nicht ganz sicher, ob der tot ist. Ich glaub, ich hab ihn zweimal getroffen, beim zweiten Mal ist er umgefallen. Das heißt nicht, dass du sofort tot bist, aber sehr wahrscheinlich, der hat nix angehabt. Tod 1 und wir machen ZZ Hashtag 2. Das war der Zerpimmelzähler. Na, so is gelaufen. Im Nachhinein, das mach ich dann bis zum nächsten Mal, da kreis ich dann die Fädel, was wir gelootet haben, kreisel die blau ein, damit's ein bissel schöner ausschaut. Und ja, eigentlich sollte man auf die Karten einen Pimmel malen. Das ist das Ziel fürs nächste Mal. Naja, schauen wir mal, ob wir das Ziel, den Bunker von innen zum sehen, wirklich schaffen. Das wird zach. Also wenn da auch 64 Leute auf der viel kleinen Map als in Generals umeinander laufen, dann wird's wahrscheinlich wirklich zach. Muss mal schauen, was das da ist. Ah ja, das sind so normale Bunker. Ah, das wird zach. Da werden wir ein wenig hinspähen, wer weiß. Und ich vermute unseren ersten Respawn, den vermute ich hier. Respawn 1. Zack. Und eigentlich müssen wir eine andere Farbe machen, weil das ja der Respawn 2 ist, machen wir eine andere Farbe. Die machen wir grün. Machen wir grün! So, ist der dann auch grün? Ich weiß nicht, wir werden das testen. Birger, save. Nein, der ist noch blau. Warum ist der blau? Ich mag nicht, dass er blau ist. LeBron der Dritte. Wie kann man das machen, dass das dann grün ist? Muss ich noch was testen? Linie geht. Delete last point. Cancel. Wie geht das dann? Oh, das war auch nicht der Respawn, das war der She-Spawn. Ja, dann geht keine andere Farbe. Hilft nicht. Hashtag She-Spawn 1. Ungefähr. Das passen wir dann beim nächsten Mal an, wenn wir genau sehen, wo wir waren. Wammen mir wirklich weiter oben? Ich weiß net. Nein, ich weiß net. Aber da siehst du schon, da spawnen lauter Kühe rundrum. Und irgendeine von denen da hammer erschossen. Auf der, ja, kann da die linke Seite gewesen sein, ich hab keine Ahnung. Beim nächsten Mal suchen wir den Fluss, dann wissen wir genau, wo wir sind. Und kann schon sein, dass wir da irgendwo sind. Ich war viel weiter im Norden. Nein, war ich net. Weil mir in der Stadt, wo wir waren, Landkarten gefunden haben und der rote Punkt hat uns da markiert. So schaut's aus. Freunde der Sonne, bevor's wieder alle abhaut: Like net vergessen, Abo net vergessen. Schaut, dass jeder einmal nochmal doppelt, ob er auf YouTube auch die verdammte Glocke aktiviert hat und auf alles gestellt hat und net bloß auf Glocke aktiviert, das is einmal wichtig. Dann hoffe ich, dass in Speziwirtschaft, habt ihr den Podcast gesehen? Beziehungsweise gehört? Der is heit audiotechnisch gekommen. Ich les Donations gleich. Moment, ich muss jetzt schnell einen Link einzwirbeln. Erinnert's mich mal dran, dass, kann mal einer von den Moderatoren kurz im Mod-Chat verewigen. Discord-Bot, bitte daran erinnern, dass wenn man Ausrufezeichen Spezi eingibt, dass dann der Link zur Speziwirtschaft kommt. Das wär toll. Das wär richtig gut. Pass auf, @Speziwirtschaft. So. Pass auf. Ja, pass auf. So. Wir haben für unseren Podcast Speziwirtschaft mit mir, mit dem Kani und mit dem Flo, haben wir einen neuen Kanal gemacht. Wer's noch net mitgekriegt hat, gibt ja einige, die das vielleicht net mitkriegen. Darum, hier hab ich euch einen Link in den Chat reingeschissen. Aufigehen, Abo dalassen, Podcasts durchhören. Seitdem, vielleicht fragt sich ja irgendjemand: Was zur Hölle, warum kommt denn kein Podcast mehr? Ja, da kommt ein neuer Kanal. Und ich erwisch ja net jedes Mal alle, weißt du eh, wie es is. Hab ich zuerst grad vor dem Stream grad noch geguckt. So mag ich das ja, Simato. So, ich bin schwarz an die Fingern vom Ofen einheizen. So, jetzt. Der Staudi! Die KD-Ratio eigentlich ein Depf zerpimmle. Bis jetzt is KD noch positiv. Ja, es steht 2 zu 1. Schmidt Max, merci für den Resub. Grüße aus dem Land der Preißen. Super Stream, freu mich. Grüß mir, freu mich. Grüß mir den Süden. PS, Hilfe, hier gibt's kein gescheites Bier. Da findest schon eins. So, hab ich sonst noch irgendjemand übersehen? Ich hoffe nicht, falls ich irgendjemanden in die Donations übersehen hab. Es tut mir leid, ich war ein bissel konzentriert. Es wird nie in einer, so, Prediction. Es wird nie in einer Staffel DayZ passieren, dass wir mir einen natürlichen Tod sterben. Niemals. Für das sind wir zu Pro-Gamer. Dass wir von einem anderen Spieler erschossen werden, was, ich hab den anderen Spieler nicht einmal gesehen. Was tun wir am Mittwoch? Am Mittwoch, 20 Uhr, nächster Stream, kommt Battle Brothers. Das wird ein sehr spezielles Spiel. Kommt der Podcast jetzt nimmer sonntags? Herr Rotorex doch, aber ich hab leider Gottes einen Erscheinungstermin leider verpennt. Der Podcast ist am Freitag schon gekommen. Ich hab mich verdruckt, ganz einfach. Und auf einmal war er online, dann hat mir der Dampfler hat mir geschrieben so: „Du, Chefe, ist Absicht, dass der Podcast schon live ist?“ Ich mir denk: „Hä, nein, eigentlich nicht.“ Scheiße, war schon live, hat schon 400, 500 Aufrufe gehabt, und dann hab ich mir gedacht, ja, jetzt kannst du ihn auch nicht mehr offline nehmen. Ist eh wurscht. War wie weiterhin, jeden zweiten Sonntag kommt eine Folge und einen Tag später kommt's auf Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts und was es sonst noch überall gibt. So, hast schon God of War gezockt? Leider den zweiten Teil nicht. Ich habe keine Konsole. Ändert sich möglicherweise vielleicht irgendwann, wenn ich meinen neuen PC krieg, wird auch nicht mehr zu lang da, irgendwann im Laufe des Jahres wahrscheinlich. Und dann hab ich nämlich einen Streaming-PC, nämlich den, den ich jetzt benutze. Und dann ist es mit der Konsole vielleicht auch nimmer so weit weg. Schauen wir mal. Das Spiel ist so geil, ich schwör's dir, das glaub ich gern. Das glaub ich gern. Schau grad DayZ nach, die Alten. Ja, Ice Girl. Wir haben ja immer noch dieselbe Abmachung wie vor, ist schon eine Zeit her. Ich habe sie nicht vergessen übrigens. Warum verhungern, ist ja eh nicht normal. Ah, da stimmt nicht, wie viele Leute, dass sie, wie soll ich sagen, dass sie in DayZ die ersten fünf Anläufe erstmal verrecken, weil sie nichts zum Essen oder nichts zum Anziehen finden oder dann krank werden und verrecken. So, am Mittwoch kommt Battle Brothers. Sehr spezielles Spiel. Indie-Game, wenn man so will. Kost ohne DLCs, ich glaub, 14 Euro auf MMOGA. Auf Steam ist es nur ein bissel teuer. Das hat mich auch gewundert, um ehrlich zu sein, dass das so teuer ist. Ich hab's mir vor 6 Jahren oder so irgendwann einmal auf GOG gekauft, aber das finde ich nicht mehr. Ich hab's mir dann auf Steam nochmal gekauft für 14 Euro und inklusive alle DLCs, die hab ich damals auch nicht gehabt. Und schaut's es eich erst an. Aber ich kann mir sehr gut vorstellen, dass bei eich ein paar Leute dabei sind, die solche Spiele sehr gern mögen. Schaut auf den ersten Blick sehr oberflächlich aus. Denkst du so, was ist das? Der drückt einfach hier und haut auf den Kopf auf und dann kommt der andere und haut auf den Kopf auf. Ich versteh's nicht. Was ist da so toll? Ich versuch's so gut zu erklären, wie ich kann. Ich hab übers Wochenende schon ein bissel gespielt. Ja, ein bissel ist gut gesagt. Ziemlich viel gespielt eigentlich übers Wochenende. Aber eine Lone-Wolf-Kampagne, die ist um einiges schwerer als die normale. Wir spielen mal ganz normal. Ich glaub, das Spiel funktioniert nur unterhaltend zum Zuschauen, wenn man selber das Spiel, also so gut wie es geht, versteht. Das ist ein unfassbar tiefes Strategiespiel, das ganz aus ist. Und das macht umso, ich sag's, wie es ist, ich hab mich zum ersten Mal seit Jahren von einem anderen YouTuber influenzen lassen, wenn man so will. Und zwar vom Henno. Das ist aber auch schon der Einzige, der es ansatzweise zusammenbringt, dass er mich für ein Spiel begeistert. Und ich hab Battle Brothers schon kennt und der macht da momentan ein Let's Play draus und der macht eben das auch mit diesem Lone Wolf. Hab mir ich gedacht, ich hab schon ein paar Mal überlegt, dass wir mir da Battle Brothers streamen. Aber ist, glaub ich, zurück, hab ich einmal zugeschaut und dann hab ich mich sofort dabei erwischt, wenn er das erklärt, was er da tut, jeden einzelnen Schritt, auf was er aufpasst und so, dann ist das richtig spannend und richtig nice zum Zuschauen. Und genauso werd ich's versuchen, dass ich euch das Spiel, ich mein, ich kenne das Spiel einigermaßen, aber ihr wahrscheinlich nicht, dass ich's so gut erklär, wie ich kann, oder zumindest das, was ich weiß, und dann glaub ich, ist das ganz cool zum Zuschauen. Ist ein super geiles Strategiespiel, das, wenn's einmal Klick gemacht hat, dich in einer Loot- und Levelspirale fangt, dass du nur noch süchtig bist. Herr Marold! Welcome to the squad! Merci für die Mitgliedschaft. Und ab in den Chat, habe die Ehre an den Dominik, an den Rest natürlich auch. Aber er ist ein neues Mitglied. Das gehört einmal gesagt. Und der Mister Goff, die hab ich natürlich gesehen, aber ich hab grad, war grad unterm Schmatzen. Super unterhaltsamer Stream. Ausrufezeichen. Map! Merci dir, ein Zehner ist zu viel. Dankeschön. So, wie gesagt, wird's einmal Making of Kurze oder Kruzifix geben? Oder hättst du die da bedeckt? Mich würd's narrisch interessieren, wie du ein Video machst. Herr Binner, das kann ich dir auf 5 Minuten erklären. Ich unterhalt mich da mit Spätzle. Oder seh was im Fernsehen, was eher selten passiert, oder seh irgendwas im Internet. Und dann merk ich selber, wie ich selber grantig wir, und dann schaltet sich bei mir ein Schalter im Hirn um, da wo ich merk so, Moment einmal, das ist ein wunderbares Kruzifix-Thema. So war's jetzt zumindest bei den letzten zwei Kurzifix. Dann sitz ich mich hin, schreib mir meine Stichpunkte zusammen, was ich sagen möcht, nimm auf, fertig. Und die besten Witze oder die besten Videos, die auch am besten bei euch ankommen, und das merk ich einfach ganz krass, das sind die, die am wenigsten geplant haben, wo mir ein, zwei Jokes sofort auf der Stell einfallen, die erst ist der eine Sketch mit, was ist, Sketch ist zu viel gesagt. Der kleine Cut, da wo ich neben mir sitz und ich spiel was und dann ist um und dann ist, oh, jetzt bist du gestorben. Oh, scheiße. Jetzt hab ich richtig Bock, einen Sanka zum Zehnten. Das ist so, der ist als erstes fertig und um den mach ich das Video rundrum. Weißt du, wie ich mein? Und das passiert alles spontan. Das gibt's nicht, da kann ich nicht, da gibt's keine Anleitung dafür. Die gibt es nicht. Hast du vielleicht ein paar Outtakes von deinen Videos beziehungsweise How-Tos? Ist mit Sicherheit auch witzig zum Anschauen. Nicht wirklich. Wenn, dann nur bei geskriptet. In How-Tos hab ich auch, das, wenn einmal ein Verschmatzer drin ist, dann ist das bei mir schon so normal, dass ich da selber nicht drüber lach. Dass da ein lustiger Outtake draus wird. Und da ich alles allein mach, lacht man da auch weniger. Wie soll ich das sagen? Du kennst mit Sicherheit, du bist mit deinem Spezi beieinander, einer sagt irgendwas, verschmatzt sich, einer lacht, dann lacht der andere auch. Wenn du aber allein bist, dann lachst du da nicht laut. Ja, und ja, keine Ahnung. Wann How to Krankenwagen anzünden? Der Derner schreibt, I happy klappen. Was, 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 was? Wie hast du das eigentlich geschnitten? Mit dem Greenscreen geht's ja nicht so gut. Das bleibt meinem Geheimnis, wie ich sage. Super simpel, das, wenn ich das sag, dann sagst du, hä? Hätte ich auch darauf kommen können. Aber na, so einfach mach ich's euch dann auch nicht. Der Hiemer schreibt, schau dir mal Road to Vostok an. Wäre mal was für später. Soll in ein paar Jahren rauskommen. Was ist denn Road to Vostok? Moment. Road to Vostok. Uh, das schaut schwerstens nach Tarkov aus. Road to Vostok is a hardcore single-player survival game set in a post-apocalyptic border zone between Finland and Russland. Moment. Wieso schauen die gut? Ich mein, die Ausrüstungsteile. Road to Vostok. Gibt schon a Demo. Ja, schaut nicht schlecht aus. Wenn's einmal fertig ist irgendwann. Weil so, mir fangen jetzt nicht so Klone an, die, weißt du eh. Jetzt sind noch Blätter. Ja, irgendwie schon. Bitte jetzt nimmer nix von der Ski Braun leaken, Hashtag Nachschau-Squad. Pikachu! Viel Spaß beim Nachschauen. Nochmal Grüße an den Nachschau-Squad. Weißt, was ich jetzt tue? Ich geh jetzt meinen Jäger noch, ich mach jetzt noch ein, zwei Innis mit meinem Jäger. Ich hab mir in WoW noch gestern den ganzen Nachmittag schnell einen Jäger auf 70 gelevelt, macht ultra Laune. Ich hab noch nie einen Hunter gespielt, noch nie. Beastmaster, absolut geil. Drei Knopfdrucker, Schaden mache, very nice. Jo. Dann hoff ich schwerst, wir sehen uns am Micker mit Battle Brothers. Da bin ich sehr gespannt, ob da was draus wird, und lasst mich da ruhig wissen, so, wenn's nix ist, ist überhaupt kein Stress, wenn's nix ist, dann tun wir nächsten Mittwoch was anderes. Ich hab noch ein, ich glaube, ein unfassbar gutes Spiel in der Pipeline, nämlich Software Inc. Das ist so ein richtiges Tüftlerspiel für uns. Das kriegen wir hin. Da kann man jeden Scheiß, das wird super, das wird super. Da leitest deine eigene Softwarefirma und kannst Konsolen konzipieren und verkaufen und managen und deine Mitarbeiter und dein Büro und so. Ja, das ist voll geil. Ja, das wird super. So, Friends of the Sun. As always, vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Dankeschön für die ganzen Likes. Erst kommen die kostenlosen Sachen, ja? Die sind immer wichtiger. Danke für die ganzen Likes, danke für die rege Beteiligung im Chat und merci fürs Podcast anschauen, merci fürs Video anschauen und weiterteilen und Küsschen aufs Nüsschen. Und jetzt tät ich gern noch sagen, merci für die ganzen Donations. Wieder mal, es ist wieder mal komplett eskaliert. Vielen Dank an alle neue Mitglieder, waren halt aa a paar. Und herzlichen Dank an alle alten Mitglieder und Resubscriber. Und jetzt ein Kruzifix, die Listen wird immer länger, aber was wir am Schluss noch merci sagen müssen, aber das hilft nicht. So, Friends of the Sun, und jetzt schleicht euch ins Betti. Ich hoffe, ihr hattet einen guten Start in die Woche und jetzt verpisst euch! Mir hören so lang nicht mit DayZ auf, bis wir in dem scheiß Bunker drin sind. Also maximal 10 Folgen. Okay? Sonst tun wir nämlich bis Mitte März nichts anderes wie jeden Montag DayZ spielen. Das ist, glaube ich, auch nichts. Schleicht euch! Habe! Hashtag Gibron Stern gone. Habe die Ehre.